Hallo und schön, dass du da bist. Ich bin Rico. Märchen sind toll. Heute präsentiere ich dir eine kleine Auswahl von 15 traumhaften Märchen für Kinder und Erwachsene. Es handelt sich um eine Kollektion von verschiedenen Autoren. Bei manchen Geschichten ist der Autor nicht bekannt. Also nicht wundern, wenn ich nach dem ein oder anderen Titel den Namen nicht nenne. Wenn du kein Märchen mehr verpassen willst und den Kanal noch nicht abonniert hast, dann abonniere ihn und aktiviere auch die Glocke. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Wie der Wagner König ward von Josef Wenzig Es war ein Wagner. Der hatte drei Söhne. Als diese nach des Vaters Tode heranwuchsen, meinte der Älteste zu dem Jüngern, es dürfte wohl an der Zeit sein, dass er, der Älteste, in die Welt ginge. Der Jüngere stimmte ihm bei. Sie buchen ihm Kuchen auf den Weg, damit er nicht Hunger leide. Als er bereit war, ging er, kam in einen Wald und dachte, er sei ein Wagner. Er habe nicht nötig, zu Fuße zu gehen. Er könne sich auch einen Wagen machen, der von selbst fahre. Als er den Wagen zu machen anfing, kam ein Greis zu ihm und sagte, Gottes Segen, junger Mann! Er aber grüßte ihn nicht und arbeitete fort. Der Greis fragte, Was machst du da? Der Jüngling versetzte, Ich bin ein Wagner. Ich habe nicht nötig, zu Fuße zu gehen. Ich kann mir einen Wagen bauen, der von selbst fährt. Der Greis sprach zu ihm, Dein Wagen wird nicht fahren. Er achtete nicht darauf und arbeitete fort. Der Greis entfernte sich. Der Jüngling stellte nun den Wagen zusammen. Allein der Wagen wollte nicht fahren. Da der Wagen nicht fahren wollte, warf er die Stücke auseinander, aß seinen Kuchen auf und als er nichts mehr übrig hatte, kehrte er heim. Nun sagte der Jüngere Bruder, Du warst schon in der Fremde, jetzt will ich in die Welt gehen. Was der Älteste auf den Weg mitbekommen hatte, bekam der Jüngere auch und ging. Als er an die Stelle kam, wo sein Bruder gewesen, fand er die Stücke von dem Wagen. Er dachte, dass er ein Wagner sei und dass er sich einen Wagen zusammenstellen könne, der von selbst fahre. Es kam wieder jener Greis und sagte zu ihm, Gottes Segen, junger Mann! Er aber sah nicht einmal auf und arbeitete. Der Greis fragte ihn, Was machst du da? Der Jüngling versetzte, Ich bin ein Wagner, ich habe nicht nötig, zu Fuße zu gehen. Ich kann mir einen Wagen zusammenstellen, der von selbst fährt. Der Greis sprach zu ihm, Dein Wagen wird nicht fahren. Er achtete nicht darauf und arbeitete fort. Der Greis entfernte sich. Der Jüngling stellte nun den Wagen zusammen. Allein der Wagen wollte nicht fahren. Da ward er böse, Warf die Stücke auseinander, Aß auf, was er mit hatte, Und kehrte heim. Nun sagte der Jüngste Bruder, Ihr wäret beide schon in der Fremde, Jetzt will ich in die Welt gehen. Sie bugen ihm gleichfalls Kuchen, Und er ging, Und kam an die Stelle, Wo die zwei Ersten die Stücke des Wagens Auseinander geworfen, Und dachte gleichfalls, Dass er ein Wagner sei, Dass er nicht nötig habe, Zu Fuße zu gehen, Und sich einen Wagen bauen könne, Der von selbst fahre. Als er mit der Arbeit beschäftigt war, Kam der Greis wieder und sagte zu ihm, Gottes Segen, junger Mann! Und er sprach darauf, Gott vergelts, Seid mir gegrüßt! Der Greis fragte ihn, Was machst du da? Der Jüngling erwiderte, Ich mache mir einen Wagen, Lieber Alter, Der von selbst fahre. Ich bin ein ausgelernter Wagner, Und darum denke ich, Dass ich nicht nötig habe, Zu Fuß zu gehen, Sondern in einem Wagen fahren kann. Der Greis sprach zu ihm, Du hast recht, junger Mann! Allein er wird nicht von selbst fahren! Der Jüngling bat ihn, Er möchte so gut sein, Ihm den Wagen zusammenstellen zu helfen. Er wolle ihm von dem geben, Was er zum Essen mithabe. Als der Greis mit ihm Den Wagen zusammengestellt, Aßen sie. Dann setzte sich der Jüngling In den Wagen, Und der Greis gab ihm eine Gärte Und sprach, So schnell, Als du die Gärte schwingen wirst, So schnell wird der Wagen fahren. Nur musst du alle In den Wagen aufnehmen, Die dir im Walde begegnen. Der Jüngling schwang die Gärte Und fuhr. Es begegnete ihm ein Mann, Der hatte lange Beine. Sogleich nahm er ihn auf Und fuhr weiter. Dann begegnete ihm ein Zweiter. Der hatte zwei goldene Kugeln. Er nahm auch diesen auf Und fuhr weiter. Endlich begegnete ihm ein Dritter. Der hatte ein weit aufgesperrtes Maul, Und den nahm er gleichfalls auf. So fuhren sie alle vier, Kamen des Abends in ein Wirtshaus Und nachtmalten. Während sie nachtmalten, Beschaute sich die Hausmarkt Durchs Fenster den Wagen Und sah die zwei goldenen Kugeln Daran hängen. Sie lief hinaus Und wollte die Kugeln stehlen. Wie sie aber nach ihnen griff, Blieb sie mit den Händen An den Kugeln kleben Und konnte sich nicht losreißen. Die vier fuhren, Nachdem sie genachtmalt, Die ganze Nacht Und die Magd lief hinter ihnen. Des Morgens kamen sie In ein anderes Wirtshaus Zum Frühstück. Während sie frühstückten, Lief die dortige Hausmarkt Zufällig mit dem Besen hinaus Und sah die erste Magd Bei den Kugeln stehen. Sie glaubte, Sie wolle stehlen Und schlug sie mit dem Besen Auf den Rücken, Indem sie rief, Was machst du da Bei dem Wagen? Allein sie blieb Mit dem Besen am Rücken Der Magd kleben Und konnte sich nicht losreißen. Die vier hatten indes Goldner Kugeln, Die andere hält ihr müßig Den Besen auf den Rücken. Sie stieß die zweite Mit der Mistgabel in die Länder, Blieb aber mit der Mistgabel kleben Und konnte sich ebenfalls Nicht losreißen. Die vier hatten indes Gemittagmalt, setzten sich in den Wagen Und fuhren in die Stadt. Dort war eine Prinzessin, Die seit ihrer Geburt Über nichts gelacht hatte Und der prophezeit worden, Sie werde dessen Gemahlin werden, Über den sie zuerst lache. Es fuhren dort hohe Herren Mit großem Geschick herum, Die froh gewesen wären, Wenn sie über sie gelacht hätte, Und auch Prinzen kamen gefahren. Allein sie lachte über niemanden, Bis der Wagner in der Stadt erschien Mit seiner Begleitung. Als er durch die Stadt fuhr, Sah die Prinzessin eben aus dem Fenster. Da lachte sie auf, Dass es gelte. Der König und die Königin Hörten das Gelächter der Prinzessin, Eilten in ihr Gemach Und fragten sie, Worüber sie so lache. Sie zeigte ihnen den Aufzug in der Stadt, Und der König und die Königin Mussten gleichfalls lachen, Denn solch einen Spaß Hatten sie noch nie gesehen. Der König, der sehr stolz war, Sandte nun nach dem Wagner Und verhieß ihm spöttisch, Er solle sein Schwiegersohn werden, Er solle das Königreich Samt der Prinzessin erhalten, Aber nur, wenn er ein Stück ausführe. Der Wagner fragte, welches. Der stolze König sprach lächelnd, Wenn du jemanden stellst, Der drei Schübe Brots Auf einmal aufisst Und vier Gebräue Biers dazu austrinkt, Dann will ich dir die Prinzessin geben. Der Wagner ging zu dem, Der das Maul weit aufgesperrt hatte Und fragte ihn, Ob er sich getraue, Die Aufgabe zu lösen. Ich esse und trinke noch mehr, Antwortete dieser. Nur her damit. Sogleich buken die Bäcker Drei Schübe Brots Und die Brauer brauten Vier Gebräue Biers. Als alles fertig war, Brachten sie es dem Wagner. Der stellte den Mit dem weit aufgesperrten Maul Vor sich, Nahm Leib für Leib Und warf ihm so die Leibe In das Maul. Dann schüttete er Bier In eine Kanne Und aus der Kanne Ihm in das Maul, Bis er alles Bier Ausgetrunken hatte. Hierauf ließ er dem König melden, Dass er sein Stück Ausgeführt. Der König wunderte sich Nicht wenig, Sagte jedoch dem Wagner, Die Prinzessin sei noch nicht sein. Er müsse noch ein Stück Ausführen. Drei Hundert Meilen von hier, Sprach er, Ist eine Quelle Und aus dieser Quelle Will ich noch in dieser Stunde Frisches Wasser haben. Der Wagner ging zu dem, Der die langen Beine hatte Und fragte ihn, Ob er sich getraue, Die Aufgabe zu lösen. Will das Wasser Noch früher bringen, Dann, Antwortete dieser. Er ging um elf Uhr aus Und kam sehr bequem Um halb zwölf Zur Quelle. Da meinte er, Es sei noch Zeit genug Und legte sich hin Und schlief ein. Bereits war's fast Drei Viertel auf zwölf. Er kam mit dem Wasser Noch immer nicht. Da ging der Wagner Zu dem, Der die zwei goldenen Kugeln hatte Und fragte ihn, Ob er sich getraue, Mit einer von ihnen Den, der das Wasser bringen Sollte zu treffen Und ihm ein Zeichen Zu geben. Er antwortete, Freilich! Er warf die erste Kugel Und traf den anderen nicht. Er warf die zweite, Mit der traf er ihn. Dieser erwachte, Klaubte die Kugeln schnell auf, Beschleunigte seine Schritte Und war um Mittag Mit den Kugeln Und mit dem Wasser da. Allein der König, Der sehr stolz war, Sagte nun dem Wagner, Er müsse noch ein Stück Ausführen, Wenn er die Prinzessin Erhalten wolle. Ich habe, Sprach er, Zwölf Hasen Und eine Rezige. Vermagst du sie zu weiden, So will ich dir Die Prinzessin geben. Der Wagner war's zufrieden Und trieb seine Herde Auf die Weide. Doch kaum hatte er sie Auf den Weideplatz getrieben, So lief sie auseinander. Da begann er missmutig zu klagen, Bis ihm jener Greis erschien, Der ihm den Wagen hatte Zusammenstellen helfen, Und ihn fragte, Junger Mann, Warum klagst du? Der Wagner vertraute ihm sein Leid, Dass er habe König werden können, Und dass er jetzt Nichts werde, Dass ihm der König Zwölf Hasen Und eine Rezige Zu weiden gegeben, Und dass die Herde Auseinander gelaufen. Der Greis gab ihm Eine Pfeife. Er solle auf ihr pfeifen, Die Herde werde Wieder gelaufen kommen. Als er zu pfeifen begann, Kamen die Tiere Wirklich alle gelaufen. Nun weidete er fröhlich Und pfiff und sang. Des Abends Trieb er die Herde Nach Hause. Der stolze König Befahl ihm die Herde Bis übermorgen zu weiden. Über Nacht Berieten sich der König Und die Königin, Wie sie ihn Um einen Hasen Prähen könnten. Sie wollten des Morgens Zu ihm auf die Weide Schicken, Um ihm einen Abzukaufen Und ließen Einen eisernen Kasten machen, Damit der Hase Nicht herausspringen Könnte, Wenn er hineingesteckt Wäre. Die Prinzessin Selbst verkleidete Sich als Lumpensammlerin Und ging, Den Hasen Zu kaufen. Der Wagner Wollte ihr Um keinen Preis Einen verkaufen. Als sie aber Inständig bat, Versprach er Ihr einen zu schenken, Wofern sie Eine Viertelstunde Lang tanze, Wie er ihr Pfeife. Die Prinzessin Meinte, Der Wagner Habe sie nicht erkannt Und willigte ein. Der Wagner Pfiff bald langsam, Bald geschwind. Die Prinzessin Drehte sich Und sprang, Dass es zum Lachen War. Als sie sich Recht abgemüdet, Steckte er Ihr einen Hasen In den Kasten. Sobald die Prinzessin Den Hasen hatte, Lief sie Freudenvoll Nach Hause. Als sie sich Jedoch dem Schlosse näherte, Begann der Wagner Zu pfeifen Und der Hase Zersprengte Den eisernen Kasten Und lief zurück. Da weinte Die Prinzessin Vor Zorn Und beschwerte Sich bei dem König bitter Über das, Was ihr geschehen. Des Nachmittags Nahm die Königin Einen stählernen Kasten Und verkleidete Sich als Bettlerin, Ging zu dem Wagner auf die Weide Und bat ihn, Er möchte ihr Einen Hasen Verkaufen. In der Stadt Werde ein Festmahl Sein und sie Müsse dazu Einen Hasen Haben. Möge sie ihn Nehmen woher Immer. Er wollte Ihr keinen Verkaufen. Nach vielen Bitten versprach Er ihr einen Umsonst, Sofern sie Nach dem Ton Seiner Pfeife Eine ganze Viertelstunde Auf einem Fuß Um die Hasen Herumtanze Und sich Dabei Schnippchen Schlage Die Königin Meinte gleichfalls Der Wagner Habe sie nicht Erkannt Und willigte Ein. Sie sprang Nach dem Ton Der Pfeife Auf einem Fuße Und schlug Sich Schnippchen Schon war sie Fast außer Atem Und sprang Noch immer Bis der Wagner Laut zu lachen Anfing. Dann steckte Er ihr einen Hasen In den Stellern Kasten. Freudenvoll Eilte sie Mit dem Hasen Nach dem Schlosse. Als sie Jedoch Zum Schlosse Kam Begann Der Wagner Auf dem Weideplatz Zu pfeifen Und Und der Hase Schlug Den Kasten Durch Und Rannte Zurück Da Beschwerte Und Beklagte Sich Die Königin Bitter Dass Ihre Freude Zu Ende Sei Allein Es Half Ihr Nichts Des Anderen Tages Früh Ging Der König Selbst Er Verkleidete Sich Als Bettler Nahm Einen Kupfernen Kasten Kam Zu Dem Wagner Auf Die Weide Und Bat Ih Er Möchte Ihm Einen Hasen Verkaufen Der Wollte Anfangs Nicht Dann Aber Sprach Er Wenn Du Hier Eine Ganze Viertel Stunde Purzelbäume Machst So Schenke Ich Dir Einen Hasen Der König Der Meinung Der Wagner Kenne ihn Nicht Begann Um Ihm Den Hasen Zu Entlocken Und Seine Tochter Nicht Geben Zu Müssen Purzelbäume Zu Machen An Die Er Natürlich Nicht Gewöhnt War Er Über Purzelte Sich Häufig Und In Einer Viertelstunde War Er Ganz Hin Der Wagner Steckte Als Er Sich Satt Gelacht Ihm Einen Hasen In Den Kupfernen Kasten Freudenvoll Eilte Der König Nach Hause Und Dachte Der Hase Werde Ihm Aus Dem Kupfernen Kasten Nicht Entspringen Können Als Er sich Aber Dem Schloss Näherte Begann Der Wagner Zu Pfeifen Und Der Hase Sprang Mit Gewalt Aus Dem Kupfernen Kasten Heraus Und Lief Zurück Die Prinzessin Die Königin Und Der König Trösteten Sich Wenigstens Damit Dass Sie Der Wagner Auf Der Weide Nicht Erkannt Habe Da Sie Verkleidet Waren Als Nun Der Wagner Mit Seiner Herde Glücklich Nach Hause Kam Sprach Der Stolze König Zu Ihm Du Hast Alle Aufgaben Wohl Gelöst Ein Stück Aber Musst Du Noch Aus Führen Du Musst Drei Scheffel Wahrheit Messen Missest Du Die Dann Erhältst Du Meine Tochter Zur Gemahlin Der Wagner Der Wagner Willigte Mit Freuden Ein Und Bat Den König Er Möchte Öffentlich Austrommeln Lassen Dass Er Auf dem Marktplatz Wahrheit Messen Werde Das Volk Strömte Zusammen Und Der König Die Königin Und Die Prinzessin Kamen Auch Und Setzten Sich Auf Hohe Sitze Der Wagner Lies Drei Scheffel Und Ein Streichholz Bringen Als Alle Versammelt Waren Tat Er Als Ob Er Aus Einem Sacke Etwas In Den Einen Scheffel Schüttete Und Sprach Dabei Ich Weidete Hasen Und Eine Rehziege Da Kam Eine Lumpensammlerin Zu Mir Und Bot Mir Viel Geld Für Einen Hasen Allein Ich Verkaufte Ihr Keinen Sondern Sagte Ihr Ich Wolle Ihr Einen Schenken Wenn Sie Tanze Wie Ich Pfeifen Würde Die Lumpensammlerin Willigte Ein Und Sprang So Wie Ihr Gleich Sehen Werdet Da Trat Derjenige Vor Der Die Langen Beine Hatte Als Lumpensammlerin Verkleidet Und Sprang Wie Ihm Der Wagner Pfiff Bald Langsam Bald Geschwind Und Dabei Machte Er Possierliche Gebärden Als Ob Er Sehr Erschöpft Wäre So Dass Alle Vor Lachen Beiner Barsten Und Selbst Der Wagner Zuletzt Nicht Mehr Pfeifen Konnte Nur Die Prinzessin Lachte Nicht Sondern Verbarg Das Gesicht In Ihr Tuch Hierauf Lies Er Die Falsche Lumpensammlerin Abtreten Als Die Versammlung Ruhig Geworden Nahm Er Einen Zweiten Sack Und Ging Zu Einem Anderen Scheffel Er Tat Wieder Als Ob Er Aus Dem Sack Etwas In ihn Schüttete Und Sprach Dabei In Den Zweiten Scheffel Mess Ich Folgende Wahrheit Ich Weidete Hasen Und Eine Rezige Da Kam Eine Bettlerin Zu Mir Und Bot Mir Viel Geld Für Einen Hasen Allein Ich Verkaufte Ihr Keinen Sondern Sagte Ihr Ich Wolle Ihr Einen Umsonst Geben Wenn Sie Nach Dem Ton Meiner Pfeife Auf Einen Fuß Um Die Herde Herum Tanze Und Sich Dabei Schnitt Schlage Die Bettlerin Willigte Ein Und Sprang Auf Einem Fuß Und Schlug Sich Schnippchen Wie Ihr Gleich Sehen Werdet Nun Trat Derjenige Vor Der Die Zwei Kugeln Hatte Als Bettlerin Verkleidet Und Sprang Nach Dem Ton Der Pfeife Auf Welcher Der Wagner Pfiff Auf Einem Fuße Und Schlug Sich Schnippchen Und Dabei Warf Er Die Goldenen Kugeln In Die Höhe Und Fing Sie Wieder So Possierlich Gewand Dass Alle Laut Die Königin War Still Und Schämte Sich Sehr Als Sie Sich Satt Gelacht Hieß Der Wagner Die Falsche Bettlerin Abtreten Ging Zu Dem Dritten Scheffel Und Tat Als Ob Er Aus Dem Dritten Sacke Etwas Hineinschüttete Dabei Sprach Er Ich Weidete Hasen Und Eine Rezige Da Kam Ein Bettler Zu Mir Und Bot Mir Viel Geld Für Einen Hasen Allein Ich Verkaufte Ihm Keinen Sondern Sagte Ihm Ich Wolle Ihm Einen Schenken Wenn Er Auf Dem Weide Platz Eine Ganze Viertel Stunde Purzelbäume Mache Der Bettler Willichte Ein Und Macht Purzelbäume Wie Ihr Gleich Sehen Werdet Nun trat Derjenige Vor Der Das Maul Weit Aufgesperrt Hatte Verkleidet Als Bettler Und Begann Purzelbäume Zu Machen Und Dabei Schnitt Er Solche Gesichter Mit Seinem Ungeheuren Maul Und Wälzte Die Augen So Heraus Dass Vor Unbändigem Lachen Niemand Unter Den Zuschauern Bestehen Konnte Nur Der König Sah Verdrieslicht Rein Als Alle Ausgelacht Hatten Lies Er Auch Den Dritten Abtreten Nun Stellte Er Alle Drei Die Lumpensammlerin Die Bettlerin Und Den Bettler Zu Den Drei Scheffeln Und Rief Damit Ihr Wisset Dass Ich In Die Drei Scheffel Wahrheit Gemessen So Will Ich Euch Sagen Dass Ich Der Lumpensammlerin Als Sie Vom Springen Müde War Einen Hasen In Eisernen Kasten Steckte Und Der Bettlerin Als Sie Sich Außer Atem Getanzt Einen In Einen Stellernen Kasten Und Dem Alle Drei Hasen Ihnen Wieder Davon Und Zu Mir Zurück Liefen Als Ich Auf Meiner Pfeife Zu Pfeifen Anfing Aber Ich Will Noch Das Streichholz Nehmen Um Die Scheffel Glatt Zustreichen Und Euch Sagen Wer Die Lumpensammlerin Wer Die Bettlerin Und Wer Der Bettler Gewesen Und Dabei Blickte Er So Schelmisch Nach Dem König Der Königin Und Der Prinzessin Dass Diese Sie Wollten Um Keinen Preis Verraten Sein Und So Sprach Der König Seinen Stolz Endlich Bezähmend Jüngling Glatt Streichen Wirst Du Die Drei Scheffel Nicht Denn Ich Befall Dir Bloß In Drei Scheffel Wahrheit Zu Messen Das Hast Du Getan Und So Gebe Ich Dir Die Prinzessin Zur Gemahlen Die Leute Hätten Gern Gewusst Wer Die Lumpensammlerin Die Nein, der Wagner Sagt es ihnen Wohlweislich Nicht Er Wollte Lieber Hochzeit Machen Und König Werden Besonders Da Er Wusste Dass Er Im Besitz Seiner Pfeife Sei Nach Der Alles Tanzen Müsse Die Geraubte Königstochter Es War Einmal Ein Reicher Und Mächtiger König Der Hatte Eine Einzüge Tochter Und Die War So Schön Dass Selbst Die Zarteste Rose Der Weiße Schnee Und Der Blaue Himmel Vor ihrer Schönheit Verblassten Wenn Sie Aus Dem Schlosse In Den Garten Heraustrat Dufteten Alle Blumen Lieblicher Und Die Vögel Sangen Ihr Zu Ehren Wie Aus Goldenen Kehlen Eines Tages Aber Als Die Prinzessin Bei Der Quelle Im Park Saß Und Mit ihrem Goldenen Balle Spielte Brach Plötzlich Ein Drache Aus Dem Walde Hervor Fasste Die Jungfrau Mit Seinen Krallen Und Entführte Sie Weit Übers Meer In Seine Höhle Nun Hielt Er Sie Schon Fünf Jahre Dort Gefangen Und Hundert Mal Schon Hatte Er Sie Gefragt Ob Sie Seine Frau Werden Wolle Doch Ihr Graute Davor Wie Sehr Er Sie Auch Bat Und Sich Um Sie Bemühte Neben Vielen Anderen Kostbarkeiten Mit Denen Er Ihr Herz Zu Gewinnen Suchte Schenkte Er Ihr Auch Drei Prachtvolle Kleider Die Herrlichsten Die Gebildet Auf Dem Anderen Der Mond Auf Dem Dritten Die Sterne Aber Auch Damit Lies Sie Sich Nicht Verlocken Das Weib Des Drachen Zu Werden Eines Tages Es Waren Gerade Sieben Jahre Um Verirrte Sich Ein Wandernder Schneider Geselle In Dieser Gegend Und War Sehr Erstaunt Als Er Die Schöne Frau Ganz Allein In Der Drachen Höhle Antraf Er Fragte Ob Sie Sich Sei Und Wie Sie Hierher In Diese Einsame Düstere Felsen Wildnis Gekommen Oh Wer Ich Doch Aus Den Klauen Des Bösen Drachen Und Wieder Daheim Auf Dem Väter lichen Schloss Klagte Die Prinzessin Wir Wollen Miteinander Fliehen Und Deine Heimat Suchen Und Ich Will Dich Beschützen Bei Tag Und Bei Nacht Gegen Alle Not Und Gefahr Die Dich Bedrohen Könnte Sagte Der Schneider Geselle Darüber War Die Königstochter Voller Freude Und Versprach Ihm Seine Frau Zu Werden Wenn Er Sie Glücklich Wieder In Ihres Vaters Schloss Zurückbringer Nun Passten Sie Auf Zu Welcher Zeit Der Drache Am Längsten Ausblieb Und Als Sie Das Heraus Gefunden Hatten Flohen Sie Eines Abends Miteinander In Aller Heimlichkeit Der Schneider Hatte Die Drei Schönen Kleider Der Prinzessin In Seinen Ranzen Gesteckt Und So Wanderten Sie Nun Eilig Dahin Bis Sie Sicher Waren Dass Der Drache Sie Nicht Mehr Einholen Werde Jetzt Endlich Gönnten Sie Sich Ruhe Legten Sich Im Walde Nieder Und Schliefen Ein Ihre Müdigkeit War So Groß Dass Sie Erst Am Morgen Des Übernächsten Tages Wieder Erwachten Nun Aber Schritten Sie Rüstig Aus Und Gelangten Bald Darauf An Den Strand Des Meeres Dort Lag Gerade Ein Kleines Schiff Vor Anker Das Hatte Allerhand Waren Geladen Die Es Nach Jenem Land Bringen Wollte In Dem Der Vater Der Prinzessin König War Aber Als Das Schiff Eine Tagereise Weit Draußen Auf dem Meere Schwamm Erhob Sich Ein So Gewaltiger Sturm Dass Es Gegen Eine Felsen Insel Getrieben Wurde Und Zerschellte Nur Wenige Menschen Darunter Auch Die Prinzessin Konnten In Einem Boot Gerettet Werden Und Als Am Andern Morgen Ein Fremdes Schiff Vorüber Fuhr Nahm Es Die Verunglückten Auf Und Brachte Sie Wohlbehalten In Den Sicheren Hafen Die Königstochter Konnte Sich Aber Über Ihre Rettung Doch Nicht Freuen War Vielmehr Betrübt Und Traurig In Herzen Denn Sie Dachte Nicht Anders Als Dass Der Gute Geselle Im Meer Ertrunken Sei Doch Auch Er War Mit Knapper Not Mit Dem Leben Davon Gekommen Er Hatte Sich An Den Balken Trümmern Des Gesenkten Schiffes Festgehalten War Tagelang Von Den Wilden Wogen Umher Getrieben Und Endlich Völlig Ermattet An Ein Fremdes Ufer Gespült Worden Ein Alter Fischer Nahm Ihn Seine Hütte Auf Gab Ihm Zu Essen Und Beherbergte Ihn Eine Woche Lang Dann Wies Er Ihm Den Weg In Die Große Stadt Die Eine Tagereise Entfernt Am Strome Lag Wie Er Nun Dort Durch Die Straßen Ging Sah Er Von Einem Hause Das Zunft Schild Eines Schneiders Hängen Da Bekam Er Plötzlich Wieder Lust Zu Seinem Handwerk Fragte Bei Dem Meister Um Arbeit Nach Da hörte Er Eines Feierabends Einen Herold In den Straßen Ausrufen Dass Der König Demjenigen Zehntausend Gulden Bezahlen Werde Der Seiner Tochter Binnen Drei Monaten Drei Kleider Zuliefern Vermöge Auf denen Sonne Mond Und Sterne Sich Spiegelten Da Fiel Dem Schneider Gesellen Ein Dass Er Ja Noch Die Drei Kleider Der Prinzessin In Seinem Ranzen Habe Und Mit Ihnen Den Beutel Voll Gold Werde Verdienen Können Doch Ach Dachte Er Im Stillen Bei Sich Nun Wird Eine Andere Die Drei Kostbaren Kleider Tragen Mag Sie Gleich Auch Eine Königstochter Sein So Ist Sie Doch Nicht Die Allerschönste Und Liebste Die Nun Schon Lange Auf Dem Kühlen Meeresgrunde Ruht Ging Aber Doch Zu Seinem Meister Und Sag Er Könne Die Drei Kleider Für Die Tochter Des Königs Machen Darüber War Der Meister Sehr Erfreut Meldete Dem Königlichen Kanzler Dass Er Mit Seinem Gesellen Die Kleider Anfertigen Wolle Und Er Hielt Gleich Tausend Gulden Im Voraus Die Gab Er Dem Gesellen Damit Er Sich Alles Kaufen Könne Was Er Nötig Habe Ja Sag Der Geld Ist Dazu Schon Nötig Und Nicht Wenig Und Nahm Die Tausend Gulden Mit Dank An Weil Ja Aber Die Kleider Schon Fertig Waren Konnte Er Die Gold Vögel Fliegen Lassen Wie Und Wohin Es Ihn Beliebte Ging Also Ins Wirtshaus Aß Und Trank Mit Seinen Freunden Nach Herzens Lust Und Fuhr Zu Jeder Tages Und Nacht Zeit In Einer Vornehmen Kutsche In Der Gegend Umher Als Der Erste Monat Beinahe Vergangen Und Weit Und Breit Noch Nichts Von Einem Kleide Zu Sehen War Wurde Dem Meister Angst Und Banger Er Stellte Darum Den Gesellen Zur Rede Und Sag Übermorgen Soll Das Erste Kleid Fertig Sein Und Du Hast Noch Keine Nadel Eingefädelt Weißt Du Dass Es Uns Den Kopf Kostet Wenn Das Kleid Nicht Rechtzeitig Abgeliefert Wird Der Aber Gab Zur Antwort Ich Kann Nur Bei Nacht Wenn Ich Wein Getrunken Habe An Dem Kleid Arbeiten Und Darum Muss Ich Den Tag Über Ins Wirtshaus Gehen Und In Der Kutsche Fahre Ich Nicht Zum Vergnügen Sondern Um Sonne Mond Und Sterne Zu Betrachten Damit Ich Sie Schön Und Naturgetreu Wiedergeben Kann So Ist Das Meister Und Dreien Reden Lasse Ich Mir Nicht Basta Am Andern Morgen Aber Übergab Er Dem Meister Das Erste Kleid Auf Dem Die Sonne Dargestellt War Der Bewunderte Und Lobte Die Schöne Arbeit Und Trug Sie Eigenhändig Ins Schloss Hinauf Als Die Prinzessin Das Gewand Sah Erkannte Sie Im Augenblick Das Kleid Das Der Drache Ihr Einst Geschenkt Hatte Und Bat Den Meister Ihr Auch Das Zweite Bald Abzuliefern Darauf Erhielt Er Vom Schatz Kanzler Wieder Tausend Gulden Ausbezahlt Als Vorschuss Für Das Zweite Kleid Der Meister Gab Das Geld Dem Gesellen Und Der Machte Es Kein Haar Anders Als Das Erste Mal Er Verjubelte Es Bis Auf Den Letzten Groschen Der Monat War Gerade Wieder Zu Ende Als Er Endlich Dem Meister Das Zweite Kleid Übergab Das Kam Den Meister Beiseite Und Fragte Ihn Habt Ihr Selber Dieses Kleid Gearbeitet Da Wurde Er Unsicher Wich Ihren Blick Aus Setzte Zum Sprechen An Und Konnte Doch Die Richtigen Worte Nicht Finden Redet Die Wahrheit Meister Denn Sie Wird Mir Der Tochter Des Königs Doch Nicht Verborgen Bleiben Fuhr Sie Fort Und Da Gestand Er Ihr Dass Er Vor Einem Vierteljahr Einen Wandernden Gesellen Bei Sich Aufgenommen Habe Der Habe Die Beiden Kleide Angefertigt Ganz Allein Und Ohne Dass Er Ihm Dabei Hätte Zusehen Können Da Lies Die Prinzessin Ihm 2000 Gulden Aus Bezahlen Tausend Für Ihn Und Tausend Für Den Gesellen Und Verlangte Dass Das Letzte Kleid Der Geselle Selber Aufs Schloss Bringen Soller Der Monat Ging Wieder Dahin Mit Trinkelagen Festen Und Spazierfahrten Und Am Letzten Tag Machte Sich Der Schneider Geselle Auf Den Weg Zum Schloss Und Überbrachte Der Königstochter Das Sternenkleid Kaum Hatte Er Einen Schritt Über Die Schwelle Ihres Gemachs Getan So Hatte Die Prinzessin Ihn Auch Schon Erkannt Fiel Ihm Um Den Hals Und Küsste Ihn Und Weinte Vor Glück Und Wie Sie Einander Auf Dem Wilden Meere Verloren Und Längst Für Tod Gehalten Hätten Nun Aber Hatten Sie Sich Wieder Gefunden Gielten Hochzeit Und Wurden Nach Dem Tode Des Alten Vaters König Und Königin Über Das Ganze Große Reich Die Beiden Jungfern Von Elisabeth Möhring Als Der Liebe Gott Noch Alle Abende Zum Monde Sagte Herr Gotts Nachtwächter Hänge Dein Silbern Horn Um Und Ziehe Deine Leisen Filzschuhe An Und Steige Behutsam Über Die Hunderttausend Berge In Die Welt Und Siehe Nach Dem Rechten Da Lebte Bei Den Menschen Eine Alte Weise Königin Die War Müde Geworden Vom Kronentragen Und Die Goldene Krone Mit Den Dicken Bunten Edelsteinen Tat Ihrer Stirn Weh Darum Sagte Sie Zu Ihrem Sohne Dem Jungen Könige Meine Augen Werden Nun Alt Und Können Nicht Mehr Erkennen Ob Die Mädchen Meines Königreiches Den Saum Ihrer Röcke Heil Und Sauber Halten Und Ob Das Linnen Auf Den Bleichen Nicht Das Finger Mal Böser Dienerinnen Trägt Vor Mein Ohr Hat Das Alter Und Vielleicht Schloss Gelegt Dass Ich Nicht Hören Kann Ob Nachtigallen In Unseren Hecken Schlagen Oder Törichte Mägde Nachts Leise Lieder Singen Und Meine Lippen Mögen Nicht Mehr Singen Und Scherzen Und Starre Und Meisen Und Schweiben Wollen Nicht Mehr Nisten An Den Fenstern Und Den Sträuchern Unseres Schlosses Und Hast Du Nicht Geweint Weil Die Rosen Und Nelken Und Hyazinnten Ohne Duft Und Ohne Farbe In Ihren Beeten Stehen Und Weil Die Bunten Kieselsteine Nicht Lustig Klingen Wollen Und Die Springbrunnen Nicht Mehr Flüstern Die Blumen Und Die Vögel Und Selbst Die Kiesel Und Wasser Sind Traurig Weil Keine Junge Königin Mit Ihnen Lacht Und Lieder Singt Welche Vögel Zum Nest Bauen Locken Und Den Nelken Und Rosen Und Hyazinnten Die Freude Ins Gesicht Treibt Also Ziehe Aus Mein Sohn Und Suche Dir Eine Königin Damit Unser Schloss Seine Trauer Ablegt Und Der Wein An Seinen Fenstern Hoch Klettern Mag Um Zu Sehen Wie Ein Junger König Und Eine Junge Königin Tun Das War Dem Jungen Königs Sohn Schon Recht Denn Er War Jung Und Fröhlich Und Weil Nicht Gern In Dem Darum Legte Er Den Purpurmantel Um Setzte Seine Goldene Zackenkrone Auf Nahm Das Zepter Zur Hand Und Wollte Sich Auf Den Weg Machen Eine Königin Zu Suchen Aber Die Weise Alte Königin Sprach Nicht Doch Mein Sohn Für Einen Der In Gold Und Samt Und Seiden Kommt Wird Sich Das Laster Als Tugend Kleiden Und Die Faule Wird Ans Offene Fenster Flachs Kecker Lacht Als Die Sonne Die Fleißige Und Nie Müde Aber Sitzt Tief In Der Kammer Und Schaut Nach Niemand Aus Aber Ihr Flachs Hat Erst Zeit Zu Lachen Wenn Das Linnen Fertig Ist Auch Sonst Gab Die Alte Königin Ihrem Sohne Noch Allerlei Wahrzeichen Wie Er Die Rechte Erkennen Könne Da Zog Sich Der Junge König Seines Schreibers Eng Und Dürftig Wämslein An Steckte Sich Einen Gänseklei Hinters Ohr Nannte Sich Magerklee Das Arme Schreiberlein Und Zog Für Bars Von Ort Zu Ort Aber Nirgends Fand Er Ein Mädchen Das Er Seiner Mutter Hätte Heimbringen Mögen Damit Sie Ihr Die Goldene Krone Schenke Als Ihm Endlich Die Sohlen An Den Schuhen Locker Woden Und Die Heller In Seinem Beutel So Rar Waren Wie Fettaugen Auf Einer Waisen Kind Suppe Kam Er An Das Städtchen Hühnerloch Das Lag Weit Hinten In Seinem Königreicher Und Hatte Einen Pfiffigen Torwart Aber Einen Dummen Bürgermeister Der Hieß Speckseid Und Trug An Seinem Bauche Schwere Als An Ämtern Und Würden Und Den Dazugehörigen Gold Ketten Er Hatte Auch Eine Tochter Die Hieß Gieselinde Und War Eine Hübsche Dirne Aber Eitel Und Faul Dass Sie Ihr Lebtag Noch Keinen Finger Ans Spinnrad Gelegt Hatte Das Von Der Faulen Jungfer In Eine Ecke Gestoßen War Und Der Flachs An Der Spindel Sah Aus Wie Der Wirre Graue Schopf Einer Bösen Hexe Die Sonne Die Immer Alle Hände Voll Zu Tun Hat Ärgerte Sich Recht An Dem Mädchen Und So Oft Sie Sah Dass Die Jungfer Zum Fenster Hinaus Maul Affen Pfeil Hielt Und Nach Einem Schönen Und Reichen Freiers Mann Aussah Hielt Sie Ihr Einen Gold Spiegel Vor Die Kecken Augen Der Sprach Jungfer Da Ist Ein Böses Funkeln In Deinen Hübschen Augen Denn Schlechte Gedanken Sind Wie Kröten Die Ein Gift Lassen Wo Sie Am Liebsten Saßen Jungfer Da Ist Ein Böser Fleck Auf Deinen Lippen Denn Hässliche Worte Sind Wie Kröten Die Ein Gift Lassen Wo Sie Laufen Jungfer Da Ist Ein Schlimmes Mal Auf Deinen Händen Denn Trägheit Ist Die Allergiftigste Kröte Aber Die Gieselinde Speckseite Machte Der Sonne Ein Tückisches Bitterböses Gesicht Und Hörte Lieber Ihrem Eigenen Spiegel Zu Der Sagte So Oft Sie Danach Fragte Was Denn So Allerliebst An Ihr Sei Dirnchen Wie Sind Deine Eichkätzchen Augen Wunderschön Blank Und Keck Und Dein Haar Ist Gelber Und Goldner Als Der Garn Das Muttersonne Mittags Um Den Hühnerlocher Kirchturm Spinnt Und Deine Haut Ist Fein Wie Der Taufschleier Eines Nixen Kindes Den Die Mücken Über Dem Bache Weben Wenn Es Abend Wird Das Glaubte Das Eile Bürgermeister Kind Und Konnte Sich Nicht Satt Hören An solchen Reden Da War Die Jungfer Rühr Dich Die Am Grunde Des Markt Brunnens Wohnte Und Spann Ein Anderes Mädchen Die Saß Und Spann Wenn Die Sonne Sich In Der Frühe Ihr Gelbes Haar Kämmte Dass Das Wasser Im Brunnen Von Dem Glanz Aufwachte Und Sie Saß Und Spann Wenn Der Mond Des Abends In Seinen Weißen Filzschuhen Über Den Markt Kam Und Sich Am Brunnen Rand Ausruhte Und Das Wasser Im Brunnen Unter Seinen Freundlichen Augen Einschlief Morgens Lachte Zeit Will Dir Einen König Senden Der Die Fleiske Jungfer Freit Denn Sie Hatte Das Dörnchen Lieb Und Streichelte Ihm Gern Das Gute Gesicht Das Nie Die Augen In Neugier Wandern Und Nach Einem Freiersmann Ausschau Halten Lies Der Mond Aber Flüsterte Abends In Das Brunnen Wasser Hinein Streif Ab Streif Ab Das Grießgraue Kleid Der Königssohn Jungfer Such Dich Ist Bald Hier An Der Brunnentür Blühen Königskerzen Dir Im Grauen Schloss Wirt Im Roten Osten Dein Hochzeits Ross Aber Die Brunnenmaid Glaubte So Schöne Reden Könnten Nur Der Hübschen Gieselinde Speckseid Gelten Weil Sie Die Schönste Und Reichste Und Stolzeste Weit Und Breit War Und Es Fiel Ihr Nicht Ein Die Spindel In Einen Winkel Zustoßen Sondern Sie Saß Und Spann Wenn Die Sonne In Der Allerersten Frühe Ihr Gelbes Haar Kämmte Dass Das Brunnenwasser Von Dem Glanz Aus Seinem Schlaf Verfuhr Und Sie Saß Und Spann Wenn Der Mond Auf Seinen Leisen Weißen Schuhen Über Den Markt Kam Um Sich Am Brunnen Rande Aus Zuruhen Und Das Wasser Unter Seinen Freundlichen Augen Einschlief Die Jungfer Rüdig War Eigentlich Ein Königskind Aber Eine Strenge Fee War Ihrem Vater Dem Könige Gram Gewesen Weil Er Sein Lebtag Nichts Tat Als Feste Feiern Lachen Und Goldenen Lustigen Weintrinken Weil Er Nicht Hören Mochte Dass Es Herzleid In Seinem Lande Gab Lies Er Den Armen Und Traurigen Schellen An Die Lumpen Nähen Dass Ein Reich Klang Und Sang Vor Freuden Als Ihm Nun Ein Töchterchen Geboren Wurde Kam Die Strenge Fee Um Mitternacht Nahm Das Kind Aus Dem Seidenen Königsbett Badete Es In Einem Bitteren Wasser Und Trug Es Auf Den Grund Des Brunnens Als Es Dann Groß Geworden War Brachte Ihm Die Fee Ein Graues Kleid Und Eine Spindel Und Sprach Zu Ihm Aus Den Tränen Die Dein Kauspinnen Jahr Aus Jahr Ein Bis Land Und Wiesen Wieder Reiche Früchte Tragen Denn Der Übermut Deines Vaters Ließ Das Land Vertrocknen Spinnen Sollst Du Und Das Graue Kleid Tragen Bis Seines Königs Träne In Deinen Schoß Fällt Und Königskerzen Aus Ihr Erblühen Und Bis Ein König Dich An Den Brunnen Rand Ruft Und Dich Küsst Wie Es Geschieht Wenn Ein König Eine Junge Königin Findet Also Saß Das Arme Verwunschene Königskind In Seinem Grauen Kleide Und Spann Und Sah Nicht Auf Von Seiner Schweren Arbeit Und Dass Ein König Es Einst Erlösen Würde Hatte Es Fast Vergessen Als Nun Der Schreiber Magerklee Durch Das Hühnerlocher Stadttor Will Sieht Ihn Der Torwart Von Oben Bis Unten An Und Fragt Was Er Denn In Hühnerloch Suche Es War Ihm Nämlich Seltsam Vorgekommen Dass Ein Schreiberlein Königs Locken Trug Rot Wie Kronengold Und Seiden Weich Wie Von Einer Zärtlichen Fee Unter Des Himmels Hut Gesponnen Was Ich Bisher Noch Nirgends Fand Ist Freund Magerkles Antwort Eine Jungfer An Der Sich Selbst Die Harten Kieselsteine Freuen Und Von Der Die Vögel Lernen Wie Ein Nest Warm Und Die Blumen Wie Ein Gesicht Lieblich Wird Hm Meinte Der Torwart So Was Rares Hat Noch Kein Mensch In Hühnerloch Gesucht Aber Am Markt Wohnt Eine Bildhübsche Jungfer Die Wartet Schon Lange Auf Einen Besonderen Freiers Mann Und Wenn Mich Meine Wächteraugen Nicht Betrügen Liegt Sie Schon Wieder Am Fenster Und Sie Aus Und Wenn Sich Eure Nase Darauf Versteht Wie Das Beste Fett Riecht Werdet Ihr Bald Wissen Wo Die Feine Jungfer Wohnt Schönen Dank Für Die Genaue Auskunft Sagte Der Schreiber Und Zog Durchs Tor Da Nun Ein Königssohn Wohl Weiß Wie Ein Fett Riecht Das In Der Pfanne Lecker Duftenden Schaum Wirft Hatte Er Es Bald Heraus Wo Die Bürgermeisters Hause Richtig Speckseits Giselinde Lag Im Fenster Und Wollte Sich Jedes Mal Tot Lachen Wenn Ein Armer Vorüber Zog Dem Der Magen Anfing Vor Neid Zu Knurren Dass Es Aus Des Bürgermeisters Küche Noch Nach Fettem Essen Roch Wenn In Ganz Hühnerloch Auch Nicht Ein Schornstein Mehr Von Der Abendsuppe Dampfte Denn Zum Abend Tat Es Der Bürgermeister Speckseits Nicht Unter Einem Goldbraun Und Knusprig Gebratenen Spanferkel Das Mit Handfesten Klößen Aufgarniert Werden Musste Und Mit Pflaumen Die Sich Im Heißen Fette Aufbliesen Als Hielten Sie Es Für Eine Besondere Ehre In Einem Bürgermeister Bauch Wandern Zu Dürfen Der Königssohn Sie Das Hübsche Mädchen Und Denkt Die Könnte Es Sein Farben Hat Sie Im Nelken Und Hyazinthen Nicht Blass Dabei Werden Und Lachen Kann Sie Das Ganz Hühnerloch Davon Klingt Also Ruft Er Zum Fenster Hinauf Hey Jungferspeck Seid Wollt Ihr Nicht Eine Madame Magerklee Werden Geld Habe Ich Keins Aber Einen Kopf Voller Anschläge Und Diesen Gänsekiel Der Nicht Von Gewöhnlichem Herkommen Ist Und Wenn Uns Der Herr Bürgermeister Euer Vater Morgens Mittags Und Abends Ein Kälbchen Oder Ferkel Oder Sonst Ein Sauberes Tier Braten Lässt Und An Pflaumen Und Klößen Nicht Spart Könnt Ihr Eure Freude Am Schreiber Magerklee Erleben Und Bald Ein Fassband Kaufen Damit Ihm Der Leib Nicht In Den Nähten Platzt Er Hätte Gern Noch Allerlei Mut Willen Und Scherz Der Schönen Jungfer Ins Fenster Geworfen Um Zu Erfahren Ob Ihr Herz Raum Für Einen Netten Spaß Habe Aber Es Fuhr Solch Ein Hagelschauer Von Schimpfreden Auf Seiden Weichen Königs Locken Dass Ihm Hören Und Sehen Verging Und Er Sich Schüttelte Wie Ein Pudel Dem Der Pelz Gerieben Wird Dass Auf Den Kirschroten Lippen Eines Vornehmen Mädchens Solche Bosheit Wachsen Kann Hatte Er Nie Vorher Erfahren Und Sein Lebtag War Er Noch Mit Keinem Ähnlichen Tusch Begrüßt worden Es Wäre Ihm Auch Noch Das Rote Samt Pantöffelchen Der Giftigen Jungfer An Den Kopf Geflogen Und Die Hochmütigen Stellzacken Hätten Ihm Einen Denkzettel Ins Gesicht Geschrieben Händen Gefangen Und Der Jungfer Speck Sei Zurück Durchs Fenster Geworfen Dazu Rief Er Noch Der Schönen Dirne Zu Sie Möge Sich Hüten Ranzig Zu Werden Wie Öl Wirt Das An Einem Zu Warmen Orte Steht Und Seine Mutter Hätte Recht Gehabt Als Sie In Vor Den Mädchen Warnte Die Sich In Der Sonne Breit Machen Und Den Fleißigen Das Licht Nehmen Und Auch Vor Solchen Die Hoch Hinaus Wollten Und Stellzacken An Den Pantoffeln Tragen Es War Ihm Aber Doch Das Herz Voll Verdruss Über Das Boshafte Mundwerk Der Gisellinde Und Der Sinn War Ihm Traurig Vom Nutzlosen Suchen Und Dass Er Nun Seine Alten Mutter Keine Junge Königin Heim Bringen Sollte Die Ihr Die Schwere Krone Mit Den Bunten Edelsteinen Von Der Müden Stirn Nähmer Darum Setzte Er Sich Bekümmert An Den Rand Des Markt Brunnens Und Wollte Dort Rasten Bis Der Erste Hahn Krähen Und Der Torwart Das Stadttor Wieder Öffnen Würde Weil Er Aber Gar So Traurig War Rann Ihm Eine Helle Träne Über Das Gesicht Und Fiel In Den Brunnen Die Viel Und Viel Und Sank Tiefer Und Tiefer Bis Sie In Der Jungfer Rühr Dich Schoß Liegen Blieb Und Alsbald Blühte Auf Dem Grauen Kleid Des Mädchens Eine Prächtige Königskerze Auf Die Duftete So Stark Dass Ganz Hühnerloch Erfüllt War Von Dem Schönen Geruch Und Der Torwächter Das Niesen Bekam Und Sagte Wir Werden Etwas Erleben In Hühnerloch Denn Oftmals Hat Eine Feinere Nase Als Ein Bürgermeister Damit Hatte Er Recht Denn Der Bürgermeister Speckseid Und Seine Gieselinder Lagen Tief In Ihren Dicken Federbetten Schnarchten Und Merkten Nichts Und Auf Blumenduft Gaben Sie Überhaupt Nichts Weil Davon Kein Braten Braun Wirt Der Königssohn Aber Schlief Ein Von Dem Duft Der Stolzen Blume Und Schlief Und Schlief Während Der Mond Brunnenrand Ins Wasser Flüsterte Grise Graue Brunnen Maid Wo Ist Dein Hochzeitskleid Hol Es Aus Der Thrun Darfst Nun Ruhen Darfst Nichts Trauriges Mehr Sinnen Und Den Tau Aus Tränen Spinnen Grise Graue Brunnen Maid Wo Ist Dein Hochzeitskleid Die Jungfer Rühr Dich Aber Saß Und Spann Und Ihr Stilles Gesicht Wurde Schön Als Es Hunderttausend Königskerzen Aus Dem Kalten Brunnen Grund Wuchsen Und Wie Vornehme Frauen Taten Die Gelbgoldene Brokatkleider Tragen Die Bis Bis Ein König Abend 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 Beinahe an die Nase Flogen Einer von den Schuhen des Alten Mondes Was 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 spinnst Du Was spinnst du Was spinnst du antwortete das Mädchen Und lässt die Spindel Schnurren Tau aus Tränen Ja aus Ja ein Nie riss Mein Faden Fragte der Königssohn weiter Goldene Jungfer Im Brunnen Grund Was Blüht Dir Im Kleide Antwortete Das Mädchen Es Fiel Eine Träne In Meinen Schoß Daraus Blühte Gold Küsst Mich Ein Königssohn Wer Ich Ihm Holt Lies Flachs Und Spindel Sein Wer Seine Königin Fein Da Fingen Der Mond Das Spinnrad Und Die Königskerzen Anzusingen Grise Graue Brunnen Meid Wo Ist Dein Hochzeitskleid Hol es Aus Der Thron Darfst Nun Ruhen Darfst Nichts Trauriges Mehr Sinnen Und Den Tau Aus Tränen Spinnen Grise Graue Brunnen Meid Wo Ist Dein Hochzeits Kleid Das Sangen Sie So Laut Dass Der Torwart Das Ohrensausen Bekam Und Sprach Hühnerloch Wird Etwas Erleben Denn Oftmals Hat Ein Torwart Bessere Ohren Als Ein Bürgermeister Damit Hatte Er Auch Diesmal Recht Denn Der Bürgermeister Und Seine Tochter Giselinde Lagen Tief In Ihren Federbetten Und Hörten Nichts Und Außerdem Gaben Sie Auch Nichts Auf Gesang Weil Davon Noch Nie Ein Braten Braun geworden Ist Der Königssohn Aber Rief In Den Brunnen Hinein Goldne Jungfer Im Brunnen Grund Möchte Küssen Deinen Mund Lass Flachs Und Spindel Sein Sei Meine Königin Fein Wird Im Osten Der Morgen Grau Bist Du Eines Königs Frau Da Geschah Es Dass Neck Und Nix Aus Ihrem Grünen Brunnenschilf Hervorkamen Und Lachten Dass Ihre Froschaugen Wie Hochzeitslampen Funkelten Und Die Verwunschene Königstochter Wusste Nicht Wie Ihr Geschah Als Eine Schöne Fee Ihr Das Graue Kleid Löste Und Ihr Ein Gewand Überwarf Das Aus Den Aller Zartesten Sommerwolken Gewebt War Und Dazu Sprach Geh Aus Den Tränen Die Dein Vater Nicht Trocknen Wollte Hat Dein Fleiß Tau Gesponnen Und Feld Und Wiesen Blühen Wieder Wird Im Osten Der Morgen Grau Bist Du Eine Königs Frau Und So Geschah Es Die Liebliche Brunnenmaid Stellte Die Spindel Beiseite Und Stieg In ihrem Sommerwolkenartigen Hochzeitskleider Hinauf An Den Brunnenrand Der Junge König Umarmte Sie Und Sie Küsten Sich Bis Die Sonne Mit Ihren Lieben Händen Morgens Das Himmelstor Aufschloss Und Zwei Milchweiße Hochzeitsrosse Daher Gesprengt Kamen Um Den König Und Die Königin In Ihr Reich Zu Tragen Die Jungfer Speckseit Hatte Zwar Nicht Den Duft Der Königskerzen Gespürt Und Auch Nicht Gehört Was Mond Und Spindel Sangen Und Die Blumen Die Aus Der Träne Eines Königs Um Mitternacht Erblühen Aber Ihr Schlaf War Nicht Gut Gewesen Weil Sich Der Ärger Über Das Schreiberlein Nicht Vertragen Hatte Mit dem Spanferke Den Handfesten Klößen Und Den Aufgeblasenen Pflaumen Welche Die Jungfer Zum Nachtmahl Verzehrt Hatte Darum Erwachte Sie Schon In Aller Frühe Von Dem Lustigen Viren Der Milchweißen Hochzeits Rosser Und Legte Sich Zum Fenster Hinaus Weil Sie Dachte Es Käme Endlich Der Feine Freiers Mann Auf Den Sie Schon So Lange Wartete Als Sie Nun Aber Sah Dass Die Armselige Brunnenjungfer Mit Einem König Zur Hochzeit Fuhr Und Dass Der König Niemand Anderes War Als Der Ein Für Allemal Zuflog Und Ein Handfester Kloß Sich Davor Wälzte Dass Die Tür Nie Wieder Aufgehen Konnte Da Musste Die Jungfer Speckseid Elendig Sterben An Einem Großen Kloß Und Einem Gallen Grünen Ärger Der König Und Seine Königin Aber Jagten Auf Ihren Weißen Rossen In Ihr Land Und Wo Die Stimme Der Königin Erklang Probten Die Vögel Einen Neuen Sing Sang Und Suchten Sich Wolle Zu Einem Warmen Nest Wenn Aber Die Rosen Oder Nelken Oder Hyazinthen Das Liebliche Königinnengesicht Sahen Erglühten Sie Vor Freude Und Entzücken Da Merkte Der Königssohn Dass Er Die Rechte Gewonnen Habe Und Führte Sie Zu Seiner Mutter Der Alten Königin Die Nahm Die Schwere Krone Mit Den Dicken Roten Und Blauen Und Grünen Edelsteinen Von Ihrem Müden Haupte Und Setzte Sie Der Frau Ihres Sohnes Auf Die Weiße Junge Stirn Und Der Wein An Den Mauern Des Schlosses Trieb Ranken Um Ranken Damit Er Sehen Könne Wie Ein Junger König Und Eine Junge Königin Glücklich Sind Das War Damals Als Der Liebe Gott Noch Abend Für Abend Zum Monde Sagte Herrgotts Nachtwächter Häng Dein Silbern Horn Über Und Zieh Die Leisen Weißen Filzschuhe An Und Klettere Behutsam Über Die Hunderttausend Berge Die Welt Und Siehe Nach Dem Rechten Bei Den Menschen Ja Damals War Es Die Puppenspielerin Von Wilhelm Scharremann In der Bodenkammer Eines Alten Landhauses Stand Ein Altes Verstaub Des Puppentheater Der Vorhang War Noch Aufgezogen Als Wäre Das Spiel Noch Nicht Beendet Wenn Man Einen Blick In Den Kleinen Raum Hinein Warf Der Die Bühne Darstellte Sah Man Einen Düsteren Wald In Dem Die Letzte Szene Wohl Gespielt Worden War Einige Puppen Hingen Noch An Ihren Drähten Und Im Vordergrunde Lag Ein Mädchen Als Sei Es Dort Im Fünften Akt Unter Einem Dolch Stoße Zusammen Gebrochen Der Mond Schien Durch Das Kleine Fenster Gerade Auf Diese Stelle Und Die Weißseidene Robe Der Kleinen Puppe Erglänzte In Seinem Lichter Man Musste Einmal Alles Eilig Und Schnell Fort Geräumt Haben Auch Die Übrigen Puppen Des Spieles Der Edelmann Der Mönch Und Eine Andere Dame Die Ein Köstliches Mieder Trug Das Mit Kleinen Glasperlen Zierlich Besetzt War Schienen Eilig Aus Der Hand Gelegt Zu Sein Sie Lagen Übereinander Im Hintergrunde Und Nur Die Nonne Stand Noch Von Ihren Drähten Gehalten Vornüber Gebeugt An Einer Der Kulissen Als Spreche Sie Noch Ein Gebet Für Die Unglückliche Die Im Vordergrunde Mit Ausgebreiteten Armen Auf Dem Rücken Lag Und In Das Mondlicht Starrte Ringsherum Stand Und Lag Allerhand Gerümpel Geblasene Glaskugeln Für Den Christbaum Glänzten Nachlässig In Watte Verpackt Aus Einer Offenen Schachtel Ein Halbzerbrochener Stuhl Stand Dort Und Ein Alter Blumentisch Auf Dem Noch Einige Trockene Zweige Und Blätter Lagen Ein Haufen Alter Zeitungen Lag In E Ecke Und An Den Wänden Lehnten Ein Paar Alte Fleckige Stahlstiche In Schadhaften Rahmen Trotz Dem Staube Der Sich Allenthalben Gelagert Hatte Und Nun Silbergrau Im Mondlicht Flimmerte Sah In Dem Kleinen Theater Noch Alles So Lebendig Aus Als Müssten Sich Die Puppen Jeden Augenblick Wieder Erheben Und Ihre Ferse Aufsagen Ferse Voll Sanfter Innigkeit Und Schwingendem Wohllaut Lebendig Und Schwermütig Zugleich Dabei War Es Totenstill Nicht Einmal Eine Maus Hörte Man Mit Den Kleinen Weißen Zähnen An Dem Alten Wurmstichigen Holzenagen Mit Behenden Füßen Hinter Der Abgesprungen Tapete Rascheln Nein Rief Der Edelmann Aus Dem Hintergrunde Es Ist Wirklich Eine Prosage Zeit Wie Lange Warten Wir Hier Nun Schon Auf Unsere Auferstehung Aber Kein Mensch Verirrt Sich Hier Rauf Zu Uns Man Hat Uns Gründlich Vergessen Hier Oben Ach Ja Seufzte Die Kleine Dame Die Bisher Wie Eine Tote Dar Gelegen Hatte Sie Richtete Sich Ein Wenig Auf Und Sah Starr Zu Den Andern Hinüber Seitdem Die Alte Dame Gestorben Ist Hat Man Uns Hier In Diese Alte Muffige Staubige Bodenkammer Verband Wenn Sie Geahnt Hätte Dass Man Uns Einmal So Verächtlich Behandeln Würde Entrüstete Sich Der Mönch Und Die Kleine Puppe Mit Den Glasperlen Auf Dem Mieder Begann Sich Den Schlaf Aus Den Augen Zu Reiben Und Trat Zu Den Übrigen Die In Einem Kreise Zusammen Auf Der Bühne Standen Als Wollten Sie Das Unterbrochene Spiel Fortsetzen Es Bleibt Uns Nichts Anderes Als Unsere Erinnerungen Sagte Der Edelmann Und Lächelte Schmerzlich Es Geht Uns Heute Wie Es Einst Der Alten Dame Ergangen Ist Auch Sie Lebte In Ihren Erinnerungen Wenn Sie Uns Des Abends Spät Sobald Die Kammerjungfer Schlafen Gangen Waren Aus Unseren Kästen Hervornahm Den Kleinen Vorhang Vor Unserem Theater In Die Höhe Zog Die Kerzen Anzündete Und Mit Uns Das Spiel Begann Ja Rief Der Mönch Sie War Zu Alt Geworden Für Die Bühne Ihre Hände Zitterten Wenn Sie Uns An Den Drähten Über Die Bühne Führte Und Unsere Garderobe Ordnete Das War's Sagte Die Dame Mit Dem Perlenmieder Ihr Gesicht Hatte Runzeln Bekommen Und Die Will Man Auf Der Bühne Nicht Sehen Darum Hatte Sie Sich In Dieses Alte Landhaus Zurück Gezogen Wo Sie In Ihren Erinnerungen Lebte Sie Konnte Nicht Ohne Theater Sein Wie Oft Hat Sie Es Uns Zuge Flüstert Ehe Sie Das Spiel Begann Rief Der Edelmann Aus Dabei War Alles An Ihr Alt Und Gebrechlich Nur Die Haare Waren Noch Dunkel Und Voll Sie Trug Sie In Die Sturm Gekämmt Wie Es Vor Zeiten Einmal Mode War Es War Die Pariser Mode Rief Die Dame Mit Dem Perlenmieder Nur Ihre Stimme Schien Jung Geblieben Zu Sein Es War Musik Wenn Sie Sprach Rief Der Edelmann Begeistert Aus Wenn Sie Die Verse Begann Die Sie Früher Auf Der Bühne Gesprochen Hatte War Es Mir Immer Als Wenn Mir Ein Lebendiger Strom Durch Alle Glieder Fuhr Ich Glaube Bestimmt Ich Hätte Mich Nicht Mit Der Eleganz Bewegen Können Wenn Sie Nicht Dazu Die Verse Gesprochen Hätte Sie Waren Musik Tanz Leben Bewegung Ja Das Ist Wahr Sag Die Kleine Dame Aus Dem Vordergrunde Nachdenklich Ihre Stimme Machte Uns Lebendig Ich Zitterte Immer Vor Ungeduld In Meiner Kiste Dass Der Abend Kommen Solle Die Kerzen Angezündet Würden Und Unser Spiel Wieder Beginnen Könne Sie Konnte Das Theater Nicht Vergessen Ihren Ruhm Nicht Die Kränze Und Blumen Nicht Die Man Ihr Einst Gespendet Hatte Rief Der Mönch Darum Setzte Sie Stets Eine Reihe Von Stühlen Vor Unsere Bühne Als Wenn Sich Ein Auditorium Vor Uns Befände Und Doch Sollte Nie Jemand Zugegen Sein Wenn Wir Zusammen Komödien Spielten Und Jedes Mal Verschloss Sie Erst Die Türen Ehe Sie Began Einen Abend Vergesse Ich Nie Wieder Sagte Der Edelmann Leise Sie Hatte Rote Volle Rosen In Ihr Braunes Haar Gesteckt Und Schon Das Spiel Begonnen Als Sie Plötzlich Mitten Im Spiel Ungeduldig Wurde Weil Wir Zu Steif Und Ungelenk Waren Die Drähte Los Lies Und Nun Im Zimmer Selbst Zu Spielen Began Die Verse Stürzten Ihr Von Den Lippen Unaufhaltsam Und Sie Stand Da Mitten Im Saal Vor Den Stuhl Rein Im Schein Der Kerzen Und Lächelte Zu Dem Klang Ihrer Verse Ach Ihre Stimme War Göttlich Schön Es War In Dem Stück In Dem Ich Die Verse Sprach Durch Die Nacht Zieht Leises Sehnen Philomele Weint Am Bach Dir Geliebte Gilt Mein Sehnen Träumend Folge Ich Dir Nach Oh Ja Rief Die Kleine Dame Mit Dem Perlen Mieder Ich Trug In dem Stück Ein Kleid Aus Rosa Atlas Ich Spielte Die Isabella Und Wollte Dich Nicht Erhören Richtig Sagte Der Mönch Unsere Herren Liebte Das Stück Und Wir Haben Es Wisst Ihr Noch Fuhr Der Edelmann Leise Mit Flüsternder Stimme Fort Wie Sie Dann Mitten Im Zimmer Zusammen Brach Und Herz Brechend Schluchzte Sie Weinte Leise In Sich Hinein Und Wir Waren Die ganze Nacht Bekümmert Und Wussten Nicht Was Ihr Geschehen War Ja Wir Erinnern Uns Noch Ganz Gut Riefen Die Übrigen Leiser Einige Tage Später Starb Sie Fuhr Der Die Zimmer Wurden Verhängt Die Türen Geschlossen Und Niemand Kümmerte Sich Um Unseren Schmerz Einige Wochen Später Wurden Die Sachen Ausgeräumt Und Die Vorhänge Und Bilder Abgenommen Neugierige Drängten Sich In dem Zimmer Herum Oh Ich Habe Alles Deutlich Gesehen Die Kiste Stand Ein Wenig Offen In Der Wir Lagen Auch Uns Wollte Man Ja Versteigern Aber Niemand Bot Man Lachte Und Schüttelte Die Köpfe Als Uns Der Mann Mit dem Hammer Hervorzog Und Den Leuten Zeigte Besitzen Wollte Uns Niemand Am Abend Wurden Wir Dann Auf Diese Bodenkammer Gestellt Und Da Stehen Wir Nun Noch Und Wissen Nicht Was Wir Hier Sollen Es Liebt Uns Keiner Mehr Sagte Die Kleine Dame Und Sah Bekümmert Die Übrigen An Nein Man Liebt Uns Nicht Wiederholte Der Edelmann Und Darum Stehen Wir Hier Oben Und Verstauben Ja Meine Liebe Wir Verstauben Hier Das Ist Gar Keine Frage Es Ist Eine Stumpfe Dumfe Zeit Es Hat Niemand Für Uns Und Für Die Kunst Man Kennt Keine Rechte Freude Mehr Keine Genüsse Keine Heitere Unterhaltung Man Jagt Und Hastet Und Hat Für Uns Keine Zeit Mehr Es Hat Niemand Mehr Zeit Und Liebe Für Uns Wie Die Alte Dame Die Bei Uns In Ihren Erinnerungen Lebte Und Ihre Göttlich Schönen Verse Noch Genoss Als Niemand Anders Sie Mehr Hören Wollte Die Die beiden Kleinen Frauenzimmer Begannen Bei Diesen Worten Des Edelmanns Leise Zu Schluchzen Und Die Übrigen Blickten Finster Zur Seite Die Nonne Schien Ein Gebet Zu Sprechen Da Fiel Der Erste Strahl Des Morgens Durch Das Kleine Eiserne Fenster In Die Kammer Die Fabrik Die Man Vor Einigen Wochen In Dem Großen Garten Errichtet Hatte Wo Er Die Landstraße Berührte Stieß Einen Gellenden Pfiff Aus Der Wie Ein Dolch Stoß In Die Morgenstille Drang Verschlafen Schüttelten Die Vögel In Den Zweigen Der Alten Bäume Ihre Gefieder Und Während Die Sonne Stark Und Voll Von Neuem Glanz Über Die Erde Herauf Stieg Und Die Maschinen In Der Fabrik Sich Zu Drehen Begannen Sank Unablässig Der Feine Graue Staub Auf Das Kleine Theater Und Die Kleinen Puppen Nieder Die Wieder Auf ihren Plätzen Lagen Steif Mit Starren Augen Als Hätten Sie Sich Nie Gerührt Die Dunkle Welt Von Josef Haltrich Es Lebten Einmal Zwei Eheleutchen In Einem Dorfe Die Hatten So Viele Kinder Dass Ihnen Schon Alle Leute Im Dorfe Zu Gevatter Gestanden Waren Als Ihnen Nun Wieder Zwei Kinder Ein Knabe Und Ein Mädchen Geboren Wurden So Machte Sich Der Mann Auf Um Im Nästen Dorfe Gevatters Leute Zu Suchen Mitten Auf Der Straße Fiel Er Aber Vor Betrübnis Und Müdigkeit Nieder Und Schlief Ein Da Kam Ein Kaufmann Mit Seiner Frau In einer Kutsche Gefahren Und Wie Dieser Den Schlafenden Sah Lies Er Anhalten Um Ihn Zu Wecken Auf Den Ruf Erwachte Der Mann Nicht Da Ging Der Kutscher Hin Rüttelte An Ihm Sodass Er Nun Die Augen Auf Schlug Der Kaufmann Fragte Ihn Sogleich Wer Er Wäre Und Der Mann Erzählte Seinen Kummer Er Habe So Viele Kinder Dass Ihm Das Ganze Dorf Schon Zu Gefatter Gestanden Und Da Ihm Jetzt Wieder Zwei Kinder Ein Knabe Und Ein Mädchen Geboren Seien So Sei Er Im Begriff Auswärts Gevatters Leute Zu Suchen Der Kaufmann Erbot Sich Sogleich Mit seiner Frau Die Kinder Aus Der Taufe Zu Heben Doch Unter Der Bedingung Sie Sollten Ihm Gehören Denn Er Selbst Hätte Keine Kinder Der Arme Mann War Das Wohl Zufrieden Denn Er Hatte Ja Ohnehin Kinder Genug Für Die Er Sorgen Musste Sie Zogen Nun Ins Dorf Und Man Taufte Die Kinder Den Knaben Hani Das Mädchen Susi Der Kaufmann Nahm Sie Sogleich Mit Und Fuhr In Die Stadt Er Erzog Sie Aber So Wie Wenn Es Seine Eigenen Kinder Wären Und Die Kleinen Nannten Den Kaufmann Vater Seine Frau Mutter Als Sie Und Seine Frau Nahm Susi In Ihre Hauswirtschaft Beide Führten Sich So Gut Auf Dass Der Kaufmann Dem Jungen Das Ganze Geschäft Und Die Schlüssel In Der Handlung Und Seine Frau Dem Mädchen Die ganze Küche Und Alle Hausschlüssel Überließ Der Knabe War Dem Kaufmann Und Das Mädchen Seiner Frau Die Rechte Hand Und Sie Waren Ihnen Beide Von Herzen Lieb Eines Tages Trug Es Sich Zu Dass Der Kaufmann Und Seine Frau Nach Dem Mittag Essen Ausruhten Und Die Beiden Kinder Blieben Daheim Da Sie Die Langweile Überfiel Nahmen Sie Ein Spiel Karten Um Sich Damit Zu Unterhalten Hani Aber War So Unglücklich Dass Er Immer Verlor Zuletzt Setzte Er Auch Die Schlüssel Von Der Handlung Das Mädchen Gewann Auch Diese Da Riss Er Im Ärger Demselben Die Schlüssel Aus Der Hand Und Schlug Es Auf Die Stirne Dass Gleich Ein Blutstropfen Hervortrat Plötzlich Erschien Eine Schwarze Gestalt Und Rief Darauf Habe Ich Schon Lange Gewartet Fasste Das Mädchen Und Verschwand Mit Ihm Man Kann Sich Denken Wie Sehr Der Knabe Erschrecken Musste Er Rang Verzweiflungsvoll Die Hände Und Schlug Sich An Die Brust Was Habe Ich Getan Doch Das War Alles Umsonst Als Der Kaufmann Und Seine Frau Heimkehrten Fragte Die Letztere Gleich Wo Ist Susi Zitternd Gestand Der Knabe Alles Die Frau War Untröstlich Und Sprach Zum Jungen Gehe Mir Aus Den Augen Dass Ich Dich Nicht Sehe Da Du Mich Um Eine Gute Tochter Gebracht Hast Der Kaufmann Hätte Dem Knaben Gerne Verziehen Allein Er Wollte Seiner Frau Nicht Zu Wieder Sein Und So Gab Er Ihm Geld Auf Die Reise Der Knabe Zog Traurig Fort Und Damit Er Sich Nicht An Sein Unglück Erinnere Gab Er Die Handlung Auf Er Kam In Ein Fremdes Land Und Wurde An Dem Königlichen Hofe Gärtner Er Führte Sich Aber Hier So Gut Auf Und Sorgte So Überaus Für Die Blumen Der Königin Dass Er Bald Ihr Lieblings Gärtner Wurde Nach Der Arbeit Pflegte Er Jeden Tag Einmal An Das Meeresufer Zu Gehen Eines Tages Als Er Wieder Am Ufer Stand Und Auf Das Weite Meer Hinschaute Hörte Er Eine Stimme Hani Hani Rufen Und Dreimal Tönte Sie Wieder Hier Bin Ich Antwortete Er Da Hob Sich Eine Wunderschöne Jungfrau Aus Dem Meere Und Sprach Bist Du Ein Zwillingskind Ja Heißt Du Hani Ja Ich Bin Eine Königstochter Und Heiße Susi Aber Es War Nicht Seine Schwester Wie Du Leicht Glauben Könntest Und Bin Hierher Verwünscht Auf So Lange Bis Ein Zwillingskind Das Hani Heißt Mich Erretten Will Das Will Ich Gerne Sprach Hani Schnell So Trauere Denn Neunundneunzig Tage In Einem Fort Um Mich Komme Indes Jeden Tag Hierher Und Wenn Du Dich Gut Gehalten Wirst Du Unter Dem Stein Immer Ein Goldstück Geheim Geblieben Allein Er Dachte Das Würde Seine Gute Königin Kränken Er Ging Nahm Sich Aber Vor Keinen Anteil An Der Freude Zu Nehmen Während Des Essens Ging Das Auch Gut Als Aber Nach Der Tafel Die Musik Begann Und Alles Tanzte Kam Die Königin Zu Ihm Und Fragte Warum Er Nicht Tanze Alle Entschuldigungen Halfen Nichts Die Königin Forderte Ihn Auf Mit Ihr Zu Tanzen Wie Er Noch Immer Nicht Recht Wollte Drangen Seine Freunde Heftig In Ihn Er Dürfe Das Der Königin Nicht Tun Er Müsse Tanzen Endlich Machte Er Einen Reihen Durch Als Bald Aber Lief Er Mit Klopfendem Herzen Hinaus Und Eilte An Das Meeres Ufer Da War Zum Ersten Mal Kein Goldstück Unter Dem Stein Das Meer Aber War Trübe Und In Aufregung Die Jungfrau Stieg Empor Und Rief In Schmerzlicher Klage Wehe Du Hast Mich Nicht Erlöst Von Jetzt An Bin Ich Auf Den Gläsernen Berg Verwünscht Und Von Da Wird Mich Wohl Niemand Erretten Damit Verschwand See Der Junge Ging Weinend Nach Hause Und Schloss Kein Auge Die Ganze Nacht Am Frühen Morgen Ging Er Zur Königin Und Nahm Abschied Er Müsse Fort Und Die Jungfrau Auf Dem Glas Berge Erlösen Was Es Ihn Immer Koste Auf Dem Wege Nahm Er Noch Einen Diener Zu Sich Dass Er Nicht Allein Sei Nach Dem Sie Lange Lange Gewandert Waren Kamen Sie Endlich Am Ziele An Unten Am Glas Berge Aber War Eine Mühle Und Die Müllerin War Eine Hexe Sie Kehrten In Die Mühle Ein Und Fragten Wo Man Denn Auf Den Glasberg Hinauf Steige Da Und Da Ist Eine Treppe Sprach Die Hexe Was Wollt Ihr Denn Da Oben Machen Der Knabe Wollte Das Nicht Sagen Doch Die Hexe Merkte Sich Gleich Und Ging Zu Dem Diener Und Sprach Wenn Stufe Seid So Stecke Diese Nadel Deinem Herrn In Den Mantel Denn Sonst Könnt Ihr Nicht Hinauf Gelangen Als Sie Am Anderen Morgen Hinan Stiegen Tat Der Diener Wie Ihn Die Hexe Geheißen Hatte So Gleich Sprach Der Junge Ich Bin So Schläfrig Ich Will Mich Hierher Ein Wenig Nieder Legen Da Schlief Er Ein Und Schlief Fest Nur Einmal Kam Die Jungfrau Vom Glasberge Hernieder Und Sah Den Schlafenden Und Jammerte Wehe Wehe Auch Von Hier Wirst Du Mich Nicht Erlösen Ich Komme Aber Noch Zweimal Und Wenn Du Auch Dann Schläfst So Bin Ich Verloren Wie Der Junge Erwachte War's Abend Und Sie Kehrten Wieder In Die Mühle Die Hexe Aber Belohnte Den Diener Und Sagte Er Solle Den Anderen Tag Gesprochen Und So Tat Der Diener Auch Als Sie Am Morgen Wieder Die Treppe Hinan Stiegen Sein Herr Musste Sich Wieder Niederlegen Und Schlief Die Jungfrau Stieg Abermals Die Stufen Herab Und Als Sie Den Schlafenden Jüngling Sah Klagte Sie Wehe Wehe Du Wirst Mich Nicht Erlösen Noch Einmal Komme Ich Und Dann Nicht Mehr Es War Wieder Abend Als Der Junge Erwachte Sie Mussten In Die Mühle Zurück Und Die Hexe Belohnte Den Diener Abermals Und Trug Ihm Aufs Neue Auf Den Nästen Tag Nur Ja Die Nadel Wieder Einzustecken Und So Geschah Es Der Knabe Schlief Auch Zum Dritten Mal Als Die Jungfrau Erschien Wehe Wehe Rief Sie Jetzt Bin Ich Weithin Verwünscht In Die Dunkle Welt Und Von Da Kann Sage Das Deinem Herrn Sprach Sie Zum Diener Und Noch Dies Er Solle Dem Ersten Baum Den Er Nach Dem Erwachen Um Sich Sehe Die Krone Abschlagen Als Der Knabe Erwachte Rief Er Oh Wie Habe Ich So Schön Geträumt Hast Du Nichts Gesehen Der Diener Dachte Nun Könne Er Wohl Alles Sagen Und Er Zählte Wie Eine Jungfrau Jeden Tag Wenn Er Geschlafen Er Schienen Sei Und Geklagt Habe Dass Er Sie Nicht Erlösen Werde Und Dass Jetzt In Die Dunkle Welt Verwünscht Sei Sie Habe Ihm Auch Sagen Lassen Er Solle Dem Ersten Baum Den Er Gleich Nach Dem Erwachen Sehe Die Krone Abschlagen Da Weint Weint Und Klagte Der Junge Bitter Und Sprach Zu Seinem Diener Warum Hast Du Mich Nicht Geweckt Als Er Aber Um Sich Sah Nach Dem Baum War Da Keiner Nun Erkannte Er Dass Damit Der Untreue Diener Gemeint Sei Er Zog Sein Schwert Und Hieb Ihm Das Haupt Ab Traurig Wanderte Er Darauf Fort Und Kam In Ein Anderes Königreich Hier Trat Er Abermals In Eine Handlung Und Erwarb Sich In Kurzer Zeit Die Liebe Seines Herrn An Einem Abend Trat Der Kaufmann Zu Ihm Und Sprach Zeig Nun Was Du Kannst Morgen Ist Der Geburtstag Der Königin Sie Geht Einkaufen Jedes Jahr Tut Sie Es Nur Ein Mal Allein Der Kaufmann Bei Dem Sie Einspricht Wird Dann Reich Und Glücklich Schmücke Das Gewölbe Auf Das Schönste Der Junge Arbeitete Mit Allem Eifer Am Morgen Wurde Von Dem Königlichen Palast Bis Auf Den Markt Die Straße Mit Grünem Gewand Belegt Und Auch Jeder Kaufmann Legte Von Der Straße Bis Zu Seinem Laden Grünes Gewand Da Kam Die Königin Begleitet Von Vielen Jungfrauen Auf Der Straße Her Und Sah Überall hin Und Ging Endlich In Das Gewölbe Das Ihr Am Schönsten Erschien Hinein Als Sie Den Jungen In Der Handlung Erblickte Blieb Sie Stehen Sah Und Sah Und Sie Wusste Nicht Recht Wie Ihr War Auch Dem Knaben Kam Es Vor Als Habe Er Die Königin Noch Gesehen Endlich Kam Sie Nun Habe Habe Eine Schöne Jungfrau Zweimal Erlösen Können Und Habe Sie Nicht Erlöst Jetzt Sei Sie In Die Dunkle Welt Verwünscht Und Er Möchte Nun Gerne Auch Dahin Ziehen Wenn Er Nur Den Weg Wüsste Da Will Ich Dir Gleich Helfen Tröstete Der König Und Nahm Seine Große Geißel Und Schlug Dreimal In Die Luft So Gleich Erschienen Eine Menge Schwarzer Geister Und Riefen Was Steht Zu Befehl Als Aber Der König Sie Übersehen Und Gezählt Hatte Sprach Er Es Fehlt Einer Ja Riefen Sie Der Ist Flügellahm Er War Die Vergangene Nacht In Der Dunklen Welt Unterdessen War Der Auch Herbeigekommen Also Warst Du In Der Dunklen Welt Ja Mein König So Wirst Du Auch Den Weg Wohl Wissen Nimm Hier Meinen Schwager Und Führe Ihn Dahin Da Fasste Ihn Der Geist Und Flog Mit Ihm Durch Die Luft Es Wurde Immer Dunkler Dunkler Endlich War Es Stockdunkel Wie Die Mitternacht Da Kamen Sie An Ein Düsteres Schloss Auf Dem Wege Hatte Der Junge Dem Geiste Seinen Kummer Erzählt Und Dieser Hatte Ihm Gesagt Was Er Tun Solle Vor Der Ersten Türe Des Schlosses Würden Zwei Heubäume Über Ihm Zusammen Brechen Allein Er Dürfe Nicht Erschrecken Es Geschehe Ihm Nichts Vor Der Zweiten Türe Stünden Zu Beiden Seiten Zwei Löwen Die Würden Ihn Zu Verschlingen Drohen Allein Er Solle Sich Nur Nicht Fürchten Sie Täten Ihm Nichts Wenn Er Zur Dritten Tür Hinein Käme Solle Er Unter Das Erste Bett Rechts Hineinkriechen Und Was Man Ihm Auftrage Genau Tun Sich Aber Durchaus Nicht Erschrecken Der Geist Blieb Vor Dem Schloss Stehen Der Knabe Ging Hinein Die Heubäume Krachten An Der Ersten Türe Über Ihm Zusammen Doch Er Fürchtete Sich Nicht Die Löwen Sperrten Ihre Rachen Auf Doch Er Ging Mutig Zwischen Ihnen Hindurch Da Kam Er In Das Dritte Zimmer Und Legte Sich Unter Das Bezeichnete Bett Nur Einmal Fingen Die Verwünschten Die Rings Herum Lagen An Ihr Schicksal Zu Erzählen Und Zu Jammern Wie Sie Nun Schon So Viele Jahre Dar Lägen Und Niemand Käme Sie Zu Erlösen Endlich Erzählte Auch Die Jungfrau Unter Deren Bett Der Junge Lag Und Das War Gerade Susi Ein Guter Junge Habe Sie Zweimal Schon Zu Erlösen Gesucht Wenn Der Nur Den Weg Hierher Fände So Würde Er Sie Wohl Er Retten Freilich Müsste Er Etwas Schweres Vollbringen Punkt Zwölf Uhr Müsste Er Sie Umarmen Dann Müsste Sie Sich So Gleich In Eine Schlange Verwandeln Ihn Fest Umklammern Und Beißen Wenn Er Aber Bis Ein Uhr Aushielte So Seien Sie Erlöst Als Es Nun Zwölf Schlug Sprang Der Junge Unter Dem Bett Hervor Und Umarmte Die Jungfrau So Gleich Wart Sie Eine Schlange Und Umschlag Und Biss Ihn Dass Das Blut Ran Er Aber Hielt Ruhig Aus Endlich Schlug Es Eins Und Es Erfolgte Ein Lauter Donnerschlag Plötzlich Wurde Es Licht Wie Am Tage Und Alle Verwünschten Standen Auf Und Waren Erlöst Und Fielen Ihrem Retter Zu Füßen Und Dankten Ihm Er Aber Führte Die Jungfrau An Der Hand Hinaus Da Nahm Sie Der Geist Und Führte Sie Zum König Der War Sehr Froh Und Nachdem Der Junge Mit Der Erlösten Jungfrau Hochzeit Gehalten Zog Er Dahin Wo Die Dunkle Welt Gestanden Und Wo Jetzt Ein Großes Blühendes Dann Verwünscht Worden War Und Er Herrschte Noch Lange Als König Über Land Und Leute Hans Verkehrt Von Georg Rosela Da Ist Ein Junge Der Heißt Hans Verkehrt Und Alles Was Er Tut Das Ist Verdrehtes Zeug Und Dies Macht Er Am Ersten Tage Hans Ruft Die Mutter Wo Bist Du Hier Sagt Hans Verkehrt Was Soll Ich Hans Setz Den Hut Auf Den Kopf Und Dann Nimmst Du Den Topf In Die Hand Zum Kaufmann Sollst Du Und Ein Pfund Sirup Holen Ja Mutter Bin Gleich Wieder Da Und Hans Zur Tür Hinaus Hin Zum Kaufmann Und Wieder Zur Tür Herein Mutter Oh Mutter Nun Hans Was Ist Oh Mutter Der Topf Hat Löcher Ganz Viel Der Sirup Ist All Auf Die Straße Gelaufen Hans Oh Hans Was Hast Du Getan Mutter Meinen Hut Hab Ich Auf Den Kopf Gesetzt Und Den Topf Hab Ich Vor Den Kaufmann Auf Den Tisch Gestellt Und Gesagt Hier Kaufmann Tu Ein Pfund Sirup Hinein Da Hat Er Ganz Dumm Gelacht Und Gesagt Wenn Du Das Geld Dafür Bezahlst Gebe Ich Dir Wirklich Ein Pfund Sirup Hinein Hans Oh Hans Das Hast Du Getan Den Topf Hast Du Auf Den Kopf Gesetzt Und In Deinen Hut Hast Du Dir Den Sirup Geben Lassen Du Dummer Hans Was Machst Du Für Sachen Ich Dummer Hans Will Es Morgen Besser Machen Und Was Macht Hans Verkehrt Am Zweiten Tage Da Ruft Die Mutter Wieder Hans Wo Bist Du Hier Sagt Hans Verkehrt Was Soll Ich Geh Hinaus Mit Dem Lämmlein Und Bring Es Auf Die Weide Und Dann Komm Wieder Herein Und Bring Kleins Schwester Trude Ins Bett Ich Will Derweil Kaffee Kochen Ja Mutter Das Will Ich Tun Nach Einer Weile Die Mutter Ist In Der Küche Und Malt Die Bohnen Durch Da Hört Sie In Der Kammer Was Schreien Und Meint Das Sei Klein Trude Als Sie Aber Hinein Guckt Da Liegt Was Im Bette Das Ist Ganz Weiß Und Sagt Bää Hans Oh Hans Ja Mutter Hans Was Hast Du Getan Hab Schwesterlein Ins Bett Und Lämmlein Auf Die Weide Gebracht Oh Hans Das Lämmlein Liegt Ja Im Bett Oh Mutter Dann Ist Das Schwesterlein Auf Der Weide Den Den Du Auf Ich Gehe In Die Küche Und Dann Kriegst Du Gleich Noch Einen Danke Mutter Und Als Sie In Der Küche Ist Und Den Zweiten Pfannkuchen Backt Da Ruft Hans Verkehrt Mutter Oh Mutter Hans Was Soll's Mutter Der Pfannkuchen Ist Ganz Zäh Ich Kann Nichts Davon Abkriegen Da Guckt Die Mutter Zur Tür Herein Hans Oh Hans Was Tust Ich Sitze Auf Dem Stuhl Und Will Den Pfannkuchen Essen Nein Hans Du Sitzt Dir Auf Dem Pfannkuchen Und Knabberst Am Stuhl Du Dummer Hans Was Machst Du Für Sachen Ich Dummer Hans Will's Morgen Besser Machen Nun Kommt Der Vierte Tag Aber Die Mutter Denkt Der Hans Der Bessert Sich Nimmer Mehr Dann Nimmt Sie Ihn An Der Hand Und Geht Mit Ihm Zum Herrn Pastor Das Ist Ein Kluger Mann Und Dem Klagt Sie Ihre Not Als Der Herr Pastor Das Gehört Hat Da Nimmt Er Ein Dickes Dickes Buch Und Dann Fragt Er Wie Heißt Der Kleine Junge Denn Eigentlich Hans verkehrt Ja Sagt Der Herr Pastor Das Ist Kein Wunder Wenn Er Hans Verkehrt Heißt Dann Soll Er Alles Verkehrt Machen Fortan Soll Er Hans Richtig Heißen Und Das Schreibt Er In Das Dicke Dicke Buch Und Dann Geht Die Mutter Nach Hause Und Hans Richtig Auch Und Dies Ist Der Fünfte Tag Da Ruft Hans Richtig Mutter Oh Mutter Hans Mein Hans Mutter Jetzt Bin Ich Wirklich Hans Richtig Ich Wollte Mir Zucker Auf Mein Butter Brot Streuen Und Diesmal Ist Es Kein Salz Es Schmeckt Süß Das Freut Mich Hans Dann Bist Du Wirklich Hans Richtig Geworden Das Freut Mich Auch Mutter Aber Du Könntest Mir Wohl Ein Ei Kochen Ich Bin Noch So Hungrig Nein Hans Das Fünf Minuten Nur Hier Hast Du Deines Vaters Taschen Uhr Da Sieh Zu Ja Mutter Und Hans Richtig Geht Die Mutter Gibt Derweil Dem Schwesterlein Zu Trinken Und Das Dauert Eine Halbe Stunde Und Noch Immer Ist Der Hans Nicht Zurück Mit Seinem Ei Da Geht Sie Hin Und Sieht Nach Hans Oh Hans Ja Mutter Hans Was Tust Du Denn Mutter Ich Koch Ein Ei Und Sehe Auf Die Uhr Aber Ich Weiß Nicht Wie Es Kommt Die Fünf Minuten Sind Immer Noch Nicht Herum Hans Oh Hans Das Glaube Ich Wohl Du Kochst Ja Die Uhr Und Das Ei Hast Du In Der Hand Du Dummer Hans Was Machst Du Für Sachen Ich Dummer Hans Will Es Morgen Besser Machen Nein Hans Das Wird Dein Ganzes Leben Lang Nicht Besser Werden Du Bist Und Bleibst Doch Hans verkehrt Vater Morgana Von Heinrich Smet Die Offiziere Des Schiffes Standen Mit Ernsten Gesichtern Auf Dem Quater Deck Vor Ihnen Der Kapitän Mit Der Miene Des Zorns Die Mannschaft Reite Sich Um Den Großen Mast Bleich Mit Klopfendem Herzen Und Verhaltenem Atem Die Stunde Des Gerichts Hatte Geschlagen Vor Dem Kapitän Lag Ein Junger Seemann Auf Den Knien Und Hielt Die Hände Flehend Empor Feierlich Beteuerte Er Seine Unschuld Aber Der Kapitän Schüttelte Ungläubig Das Haupt Du Bist Dein Sohn Uli Maaströms Des Finnen Der Den Wind Beschwören Und Verderben Über Das Schiff Bringen Kann Zwischendessen Planken Er Weilt Du Hast Die Verfluchte Kunst Deines Vaters Geerbt Ich Beschwöre Euch Kapitän Schluchzte Der Unglückliche Da Hört Ihr Es Er Beschwört Schon Wieder Sollen Wir Ihn Länger Unter Uns Du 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 Fort Mit Ihm Riefen Die Offiziere Wie Aus Einem Munde Fort Mit Ihm Halte Es Am Großen Mast Wieder Wehe Mir Armen Das Ist Nun Meine Strafe Dass Ich Nicht Zufrieden Sein Wollte In Der Beschränktheit Des Väterlichen Hauses Sondern In Die Weite Welt Hinaus Trachtete Wo Ich Das Glück In Aller Pracht Und Herrlichkeit Erhaschen Wollte Du Bist Gescholten worden Um Eines Vergehens Willen Gescholten Und Gezüchtigt Sprach Der Kapitän Damals Sprachst Du Auch Du Seist Schuldlos Und Es Werde Uns Übel Bekommen Das Ist Eingetroffen Der Sturm Brach Aus Er Machte Unser Schiff Einem Wrack Ähnlich Und Verschlug Es Weit Von Seinem Kurs Empfange Jetzt Den Letzten Lohn Deiner Taten Ich Sterbe Schuldlos Verhüte Es Gott Dass Wir Hand An Dich Legen Sollten Wir Übergeben Dich Deiner Eigenen Kunst Es Ist Dir Selbst Anheim Gestellt Ob Du Dich Retten Willst Hinab Mit Dir In Das Boot Das Wir Dir Bereitet Haben Und Siehe Zu Dass Du Dir Den Wind Herbeis Schaffst Der Dich Heimwärts Führt Wir Zweifeln Nicht Dass Du Der Erste Sein Wirst Der Uns In Der Heimat Begrüßt Wenn Uns Der Herr Die Gnade Erzeigt Dass Wir Sie Jemals Wiedersehen Lebe Wohl Du Rüstiger Wetter Beschwörer Glück Auf Die Fahrt Lautes Gelächter Erscholl Ein Gelächter Der Offiziere Und Matrosen Das Grausam In Das Wunde Herz Des Verurteilten Schnitt Am Feil Reb Lag Ein Kleines Boot Ein Mast Ein Steuer Ein Segel Und Zwei Ruder Befanden Sich Darin Ihm Zum Spott Und Um Ihm Die Bevorstehenden Leiden Noch Vielbarer Zu Machen Fand Er Neben Seinem Sitze Eine Reichliche Mahlzeit Von Fleisch Und Brot Und Ein Gefäß Mit Süßem Wasser Man Stieß Ihn Über Das Feil Reb Seine Kameraden Die ihn Früher Liebten Hassten Ihn Jetzt Aus Furcht Und Aber Glauben Und Riefen Ihm Höhnende Schimpfworte Nach Man Löste Die Fangleine Des Bootes Und Die Wellen Trugen Es Fort Als Es Aus Dem Gesichtskreis Des Schiffes Verschwunden War Ging Der Kapitän In Seine Kajüte Und Strich Den Namen Des Matrosen Maaström Aus Der Schiffs Liste Die Blicke Des Unglücklichen Hafteten Fest An Dem Schiff Dessen Unbarmherziger Führer Ihn Ausgestoßen Hatte Als Es Völlig Aus Seinem Gesichtskreis Verschwand Brach Er In Tränen Aus Und Versank Dann In Dumpfe Schwermut Als Sein Bewusstsein Wiederkehrte Umfing Nacht Das Meer Die Sterne Senkten Mut Und Vertrauen In Seine Seele Das Gefühl Seiner Unschuld Stärkte Ihn Er Betete Lächelnd Vater In Deine Hände Befehle Ich Meinen Geist Und Schlief Ein Kaum Hatten Sich Seine Augen Geschlossen Als Eine Schar Von Delfinen Das Boot Umringte Sie Umwandten Es Mit Ketten Die Aus Glänzenden Fischschuppen Geschmiedet Waren Und Schlangen Sich Deren Ende Um Den Leib Ein Großer Schwarm Von Fliegenden Fischen Tauchte Aus Der Grünen Meer Flut Auf Und Flog Dem Fahrzeug Das Von Den Delfinen Gezogen Rasch Durch Die Wogen Schoss Als Wegweiser Voran Als Der Erste Strahl Der Herannahenden Dämmerung Über Das Meer Hinweg Flog Sanken Die Fliegenden Fische In Die Salzflut Hinab Die Delfine Lößten Ihre Ketten Und Tauchten Tief In Den Abgrund Der Junge Ausgestoßene Seemann Erwachte Sein Maßloses Elend Stand Hell Und Klar Vor Seiner Seele Warum Soll Ich Langsam Hinterben Getäuscht Von Furcht Und Hoffnung Den Langsamen Fürchterlichen Hungertod Vor Augen Viel Besser Ich Ende Rasch Ein Sprung In Diese Fluten Erlöst Mich Von Jeder Qual Er Richtete Sich Auf Aber Regungslos Blieb Er Vor Dem Bild Stehen Das Ich Ihm Darbot Nah Vor Sich Sah Er Land Eine Breite Den Ganzen Horizont Einschließende Felskette Dehnte Sich Vor Ihm Aus Bald Himmel Hoch Getürmte Berge Mit Schneebedeckten Gipfeln Bald Tiefe Einschnitte Die Den Blick In Ein Reizendes Tal Gewährten Tränen Der Freude Stürzten Aus Seinen Augen Er Setzte Die Rude Ein Und Trieb Sein Boot Dem Strand Entgegen Ein Wunderbarer Zauber Schien Auf Diesem Teil Des Ozeans Zu Ruhen Die Fläche Desselben Wurde Immer Ebener Und Den Fuß Der Felsen Umrauschte Keine Brandung Das Meer Von Der Steigenden Sonne Bestrahlt Erschien Wie Ein Ungeheurer Brennspiegel Maaström Traute Seinen Augen Nicht Als Er Jetzt Nah An Die Küste Kam Das Boot Mitten Durch Die Felswand Hinfuhr Und Auf einer Blumenwiese Still Stand Er Stieg Aus Und Ging Wie Ein Träumender Langsam Weiter Aber Wenn Er Die Hand Nach Den Glänzenden Blumen Ausstreckte Bogen Sie sich Zurück Er Griff In Die Leere Alles Schien Nur Dunst Und Schaum Zu Sein Plötzlich Erblickte Er Eine Aus Gold Und Elfenbein Kunstreich Zusammengefügte Pforte Mit Der Diamantänen Inschrift Reich Der Vater Morgana Als Der Wanderer Sich Der Pforte Näherte Sprang Diese Auf Und Der Schritt Ungehindert Hindurch Er Stand Vor Einem Reich Blühenden Garten Der Mit Den Seltensten Blumen Und Gewächsen Geziert War Die Blätter An Den Bäumen Und Pflanzen Aber Strahlten In Des Regenbogens Sieben Zogen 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 Mit Sanfter Gewalt In Das Innere Des Gartens Wohin Führt Ihr Mich Ihr Schönen Engel Fragte Er Leise Aber Sie Antworteten Nicht Sondern Tanzten Kaum Den Boden Berührend Vor Ihm Her Da Stieg Aus Der Tiefe Ein Thron Empor Der Mit Einem Meer Von Sternen Übersät War Darauf Saß Ein Weib Voll Schönheit Und Majestät Anzuschauen Wie Eine Göttin Und Königin Denn Himmlisches Und Irdisches Spiegelten Sich Auf Ihrem Gesicht Beides In Gleicher Vollkommenheit Hier Winkten Die Mädchen Ihm Mit Freundlichen Gebärden Und Verschwanden Im Gebüsch Sei Mir In Meinem Reich Willkommen Jüngling Sprach Die Herrscherin Mit Überaus Lieblicher Stimme Durchwandere Es Nach Allen Richtungen Und Sei Ein Glücklicher Bürger Alle Schätze Die Du Hier Siehst Sind Dein Wie Sie Das Eigentum Eines Jeden Sind Der Hier Seine Wohnung Aufgeschlagen Hat Die Menschen Schelten Mich Und Das Reich Meiner Wunder Sie Spotten Meiner Sie Nennen Mich Eine Dämonen Des Unheils Die Alles Verspricht Aber Nichts Wirklich Gibt Und Nennen Was Ich Zu Ihrem Heil Beginne Eine Endlose Täuschung Die Toren Als Ob Sie Es Auf Ihrer Erde Besser Hätten Als Ob Ihr Haschen Und Streben Nach Glück Und Ruhm Etwas Anderes Wäre Als Eine Fortgesetzte Herbe Täuschung Dessen Größter Fluch Ist Dass Sie Das Bewusstsein Derselben Mit Sich Herum Tragen Hier Aber Erwachen Wir Nicht Zu Einer Seuchen Schmerzensreichen Überzeugung Täuscht Hier Eine In Nie Endender Fröhlicher Erwartung Schwinden Unsere Tage Dahin Noch Einmal Sei In Dem Reich Der Vater Morgana Willkommen Sie Streckte Mit Anmutigem Lächeln Dem Jüngling Ihre Rechte Entgegen Und Dieser Selig In Dem Anschauen Der Reizenden Frau Beglückt Von ihrer Schönheit Berauscht Von Dem Blosen Klang Ihrer Worte Deren Sinn Nicht Erfassend Schwankte Die Stufen Des Trons Hinan Dargebotene Hand Zu Fassen Aber Plötzlich War Das Majestätische Weib Verschwunden Und An Ihrer Stelle Saß Er Selbst Auf Dem Thron In Der Hand Das Zepter Auf dem Haupt Die Krone Bestürzt Ob Des Unerwarteten Streckte Er Die Hand Mit Dem Zepter Aus Als Wollte Er Ein Geahntes Unheil Von Sich Abwehren Und Von Allen Seiten Schwebten Die Bewohner Dieses Luftigen Reiches Heran Ohne Aufenthalt Trieben Sie sich Ruhelos Im Bunten Gewühl Durcheinander Und Einzelne Stimmen Riefen Heil Dir Der Du Unser König Bist Und Dich Unser Königin Vermählst Du Sitzest Auf ihrem Stuhl Und Regierest An ihrer Stadt Sei Ein Weiser Fürst Und Betrübe Deine Treuen Untertanen Nicht Wir Gehören Dir Mit Leib Und Seele Und Wollen Jedem Deiner Winke Gewärtig Sein Wohlan Denn Rief Maaström Und Erhob Sich Von Seinem Sitz Indem Er Gebietend Auf Die Menge Schaute Die Sich Vor Ihm Neigte So Will Ich Denn Mitten Unter Euch Treten Und Indem Ihr Mir Huldigt Die Freuden Des Herrschertums Mit Vollen Zügen Einschlürfen Er Stieg Vom Thron Und Wollte Sich In Das Bunte Gewühl Der Da Sanken Diese Vor Seinen Augen In Den Abgrund Und An ihrer Stelle Sproste Der Wald Von Blumen Auf Von Seinem Haupt Schwand Die Krone Das Zepter Entfiel Seiner Hand Der Thron Stürzte Hinter Ihm Zusammen Er Selbst Sank Von Einem Bittern Schmerz Durchzuckt Zu Boden Als Er Aus Seiner Betäubung Erwachte Lag Er Auf Üppigem Rasen Am Ausgang Eines Gehölzes Vor Ihm Dehnten Sich Weite Saatfelder Aus In Deren Mitte Ein Spiegel Heller See Er Glänzte An Dessen Ufer Standen Einfache Häuser Unter Früchte Schweren Bäumen Und Unter Diesen Tanzte Eine Bunte Schar Glücklicher Land Leute Mit Entzücken Betrachtete Er Dies Bild Glücklicher Menschen Er Sah Ihre Tänze Er Hörte Ihre Gesänge Und In Seiner Brust Wurde Der Wunsch Lebendig Dass Es Doch Diesmal Keine Täuschung Sein Möge Er War So Sehr Im Anschauen Der Szene Die Sich Vor Ihm Entfaltete Versunken Dass Er Einen Greis Nicht Bemerkte Der Ihm Seit Geraumer Zeit Zur Seite Stand Und Ihn Aufmerksam Beobachtete Dieses Bild Eines Einfachen Glücklichen Lebens Gefällt Dir Mein Sohn Sprach Der Greis Ich Durchschaue Dich Und Regt Unter Diesen Glücklichen Zu Wohnen Und Ihre Lust Und Ihre Freuden Ihre Arbeit Und Ihre Sorge Zuteilen Ein Glutstrahl Flammte Aus Den Augen Des Jünglings Wenn Mir Das Vergönnt Wäre Es Ist Dir Vergönnt Sprach Der Greis Ich Will Dich Zu Ihnen Geleiten Beide Gingen Nebeneinander Her Und Verkürzten Sich Die Zeit Mit Fröhlichen Gesprächen Als Sie aber Das Ziel Fast Erreicht Hatten Verschwand Der Greis Und Alles Hüllte Sich In Einen Undurchdringlichen Nebel Abermals Bitter Getäuscht Warf Sich Der Jüngling Im Schmerz Zu Boden Und Netzte Ihn Mit Seinen Tränen Aufs Neue Erweckte Erweckte Ein Strahl Der Hoffnung Zum Fröhlichen Leben Aber Ebenso Schnell Stürzte Sie In Wieder In Den Abgrund Der Verzweiflung Der Strahl Der Liebe Drang In Sein Inneres Allein Als Er Den Heiß Ersehnten Gegenstand An Sein Herz Drücken Wollte War Er Verschwunden Nacheinander Winkten Ihm Das Glück Der Freundschaft Die Fülle Des Reichtums Und Es Wich Vor Ihm Zurück Wenn Er Die Frucht Des Strebens Genießen Wollte Und Nichts Blieb Als Eine Herbe Bittere Täuschung Die Ihm Heiße Tränen Erpresste Von So Vielen Erwartungen Betrogen Gestürzt Aus So Vielen Himmeln Die Ihm Nach Und Nach Die Befriedigung Seiner Wünsche Verheißen Hatten Sank Er Vom Schmerz Überwältigt Zusammen Und Klagte Den Himmel Da Sah Er Durch Den Tränenschleier Eine Majestätische Frauengestalt Die Mit Sanfter Stimme Sprach Worüber Beklagst Du Dich Sterblicher Du Bist An Der Küste Meines Reiches Gelandet Und Ich Habe Dich Gastfreundlich Aufgenommen Du Hast Die Glückseligkeit Genossen Die Seinen Bewohnern Zuteil Wird Und Die Täuschung Erfahren Deren Keiner Von Ihnen Entgeht Du Hast In Einem Spiegel in meiner Nähe Zubrachtest Ist Dir Nicht Verloren Wenn Du Wieder Zu Deinen Brüdern Zurückkehrst Wirst Du Kraft Genug Besitzen Um Wegen Einer Fehlgeschlagenen Hoffnung Nicht Zu Unterliegen Das Ist Der Segen Den Ich Dir Mitgebe In Dem Augenblick Da Du Im Begriff Bist Mein Reich Zu Verlassen Beruhigt Von Diesen Milden Worten Sank Maaström Huldigend Vor Der Königin In Den Staub In Seiner Seele War Stiller Frieden Eingezogen Und Frohen Mutes Schritt Er Wieder Durch Die Pforte Hinaus Durch Die Er Früher In Das Reich Des Zaubers Eingetreten War Wiederum War Es Morgen Und Ein Tiefblauer Himmel Strahlte Auf Die Küste Von Finnland Herab Am Strand Sammelten Sich Die Fischer Und Blickten Auf Das Meer Hinaus Hoch Auf den Wellen Es Ist Ein Schlafender Walfisch Rief Der Einer Oder Ein Boot Ein Anderer Es War Ein Boot Die Wellen Trugen Es Immer Näher Und Warfen Es Endlich Hoch Auf Den Sand Alle Neugierigen Eilten Herbei Und Fuhren Vor Erstaunen Zurück Als Sie Darin Einen Mann Erblickten Der Am Boden Ausgestreckt Lag Und Sanft Schlief Sie Mussten ihn Stark Rütteln Bis Er Erwachte Ein Wunder Ein Wunder Schrien Die Männer Das Ist Uli Maströms Sohn Des Wetterkundigen Mannes Den Wir Mit Seinem Schiff Auf Entfernten Meeren Glaubten Und Der Uns Nun Plötzlich In Der Heimat Erscheint Wie Kommt Es Dass Du Nach Länger Als Einem Jahr Auf Diese Weise Zu Uns Zurück Kehrst Ich Weiß Es Nicht Eine Unsichtbare Hand Hat Mich Hierher Geführt Wohin Sie Mich Aber In Zukunft Noch Leitet Sie Wird Mich Stets Zum Glück Führen Von Ihr Bin Ich Während Eines Langen Weges Beschirmt Worden Und Ich Habe Erkannt Was Zu Meinem Frieden Dient Geleitet Mich In Die Hütte Meines Vaters Dort Will Ich Erzählen Was Mir Begegnet Ist Fortan Wird Dort Nur Freude Sein Denn Ich Will Ihn Nicht Dadurch Betrüben Dass Ich Stets Von Ihm Weg Strebe Einer Unbekannten Ferne Einem Unbekannten Glück Entgegen Ich Werde In Meiner Beschränktheit Zufrieden Sein Seit Ich Weiß Dass Unser Heil Nur In Unser Eigenen Brust Ruht Und Ohne Dasselbe Alle Herrlichkeiten Alle Pracht Aller Glanz Die Das Leben Uns Bieten Nichts Als Eine Herbe Täuschung Sind Die Dreischwäner Einem Jäger War ein Jahr Nach der Hochzeit Seine Junge Frau Gestorben Und Darüber War Er Nun Sehr Betrübt Wenn Er So Einsam Durch Stube Kammer Und Küche Ging Meinte Er Immer Dass Ihm Seine Liebe Frau Begegnen Müsste Und Weil Er Sie Auf Diese Weise Tag Und Nacht Nicht Mehr Aus Seinen Gedanken Verlor Hielt Er Es Im Haus Nicht Mehr Aus Und Streifte Oft Tagelang Draußen Im Walde Umher Er Wusste Wohl Dass Er Nicht Allein Bleiben Konnte Sondern Wieder Heiraten Musste Aber Er Sorgte Sich Ab Und Zweifelte Daran Ob Er Noch Einmal Eine Frau Finden Werde Die Er Ebenso Lieb Haben Könne Wie Seine Erste Als Er Eines Tages Kleinen Stroh Gedeckten Hütte Er Trat Ein Und Fand Darin Einen Alten Mann Der Über Ein Buch Gebeugt Am Tische Saß Und Las Der Alte Begrüßte Ihn Freundlich Und Fragte Was Ihn Hierher In Seine Wald Hütte Führe Da Klagte Ihm Der Jäger Sein Leid Dass Er Seine Frau Verloren Habe Und Nun So Einsam Lebe Und Nicht Wisse Ob Er Noch Einmal So Glücklich Sein Werde Aus Dieser Not Wird Dir Wohl Zu Helfen Sein Sagte Der Greis Über Eine Kleine Weile Werden Drei Weiße Schwäne Geflogen Kommen Und Sich In Der Nähe Der Hütte Niederlassen Betrachte Sie Dir Genau Sie Werden Dann Zum Weiher Fliegen Und Ehe Sie Ins Wasser Gehen Ihre Federkleider Ausziehen Und Ans Ufer Heimlich Heranmachen Und Unbemerkt Eines Der Schwanen Kleider Nehmen Und Damit Hierher Kommen Kaum Hatte Der Alte Dies Gesagt Kamen Drei Schneeweiße Schwäne Daher Gerauscht Ruten Eine Weile Aus Und Flogen Dann Weiter Zu Dem Benachbarten Weiher Als Sie Aber Ihre Federkleider Abgelegt Hatten Waren Sie In Drei Wunderschöne Jungfrauen Verwandelt Stiegen Ins Wasser Und Schwammen Da schlich Der Jäger Hin Nahm Heimlich Das Kleid Des Einen Schwans Und Brachte Es Dem Alten In Die Hütte Unterdessen Waren Die Drei Schwanen Jungfrauen Wieder Ans Ufer Gestiegen Aber Nur Noch Zwei Fanden Ihre Feder Gewänder Und Konnten Sich Wieder In Schwäne Zurück Verwandeln Die Dritte Aber Musste Zur Waldhütte Und Dem Jäger Der Ihr Kleid An Sich Genommen Lieb Bei Ihm Und Wurde Bald Seine Liebe Frau Ehe Der Jäger Aber Damals Von Dem Alten Mann In Der Waldhütte Abschied Nahm Hatte Der Ihn Gemahnt Das Schwanen Kleid Gut Zu Verstecken Das Wird Mein Erstes Sein Wenn Wir Nach Hause Kommen Und Ich Will So Gut Verwahren Dass Keines Menschen Auge Es Entdecken Wird Hatte Der Jäger Geantwortet Nun Lebte Er Schon Viele Jahre Lang Froh Und Glücklich Mit Seiner Frau Und Den Drei Kindern Die Sie Ihm Schenkte Eines Morgens Aber Als Er Wie Immer In Den Wald Ging Hatte Er Unbedachterweise Den Schlüssel In Der Truhe Stecken Lassen Darin Das Schwanen Kleid Verborgen Lag Dort Fand Es Sein Weib Das Schon Oft Ja Nach Gesucht Hatte Gedachte Der Zeit Mit Den Schwestern Zog Das Gefieder An Und Flog Als Schwan Davon Weit Fort Über Den Großen Wald Als Der Mann Am Abend Heim Kam War Seine Frau Verschwunden Er Mochte Suchen Und Rufen Solange Er Wollte Sie War Nirgends Auf Zufinden Und Auch Die Kinder Wussten Nicht Wohin Ihre Mutter Gegangen War Da Begab Sich Der Jäger Wieder In Den Fernen Wald Du Hast Das Schwanen Kleid Nicht Gut Verwahrt Sagte Der Greis Sie Hat Es Gefunden Und Ist Damit Fort Geflogen Ach Fragte Der Jäger Traurig Ist Es Denn Gar Nicht Möglich Dass Ich Sie Wieder Bekomme Möglich Ist Es Wohl Sprach Da Der Alte Aber Jetzt Ist Es Gefährlich Sie Zu Erlangen Es Kann Dir Leicht Das Leben Kosten Was gilt Mir Ohne Meine Liebe Frau Sagte Der Jäger Gut Sprach Darauf Der Greis So Will Ich Dir Meine Hilfe Nicht Versagen Du Musst Zuerst Versuchen In Das Schloss Zu Gelangen In Dem Deine Frau Jetzt Wohnt Das Wird Am Besten So Gehen Sie Hat Im Stalle Ein Paar Esel Die Jeden Tag In Der Mühle Im Tal Drunten Mehl Holen Geh Also Zu Dem Müller Und Bitte Ihn Dich In Einen Mehlsack Zustecken Und Den Dann Einem Der Esel Aufzuladen Bist Du Einmal Im Schloss So Ist Das Gröbste Gewonnen Das Weitere Wirst Du Dann Schon Von Deiner Frau Erfahren Der Jäger Dankte Dem Alten Mann Von Herzen Und Begab Sich Darauf In Die Mühle Für Ein Gutes Trinkgeld Steckte Ihn Der Müller Gern In Einen Mehlsack Und So Gelangte Er Nun Auf Dem Rücken Eines Esels Wohlbehalten In Den Burghof Hinauf Dort Stellte Der Knecht Den Sack In Eine Ecke Nah Beim Eingang Zum Schloss Gebäude Als Es Schlüpfen Können Groch Also Leise Und Vorsichtig Daraus Hervor Und Seiner Frau Geradewegs Vor Die Füße Sie Hatte Den Großen Sack Von Ihrem Fenster Aus Gesehen Und Wollte Eben Nachschauen Was Besonderes Darin War Wie Freute Sie Sich Da Als Sie So Unerwartet Ihren Mann Wiedersah Und Auch Der Jäger War Überglücklich Schloss Sie Kindern Wie Gerne Wollte Ich Das Sagte Sie Aber Es Wird Nicht Leicht Sein Ehe Wir Glücklich Miteinander Leben Können Musst Du Die Drei Drachen Dieses Schlosses Besiegen Drei Tage Hintereinander Werden Sie Dir In Immer Wieder Anderen Gestalten Entgegentreten Und Dich Quälen Und Bedrohen Sprichst Du Nur Ein Einziges Wort So Werden Sie Dich Umbringen Wenn Du Ich Werde Frei Und Ganz Dein Eigen Sein Sei Ohne Sorge Liebe Frau Sagte Da Der Jäger Voller Freude Und Zuversicht Die Liebe Zu Dir Wird Mich So Stark Machen Dass Mir Selbst Die Bösen Drachen Nichts Anhaben Können Am Ersten Tag Krochen Drei Große Schlangen Auf Den Jäger Zu Und Wanden Sich Ihm Um Beine Und Leib Sodass Er Sich Nicht Mehr Rühren Konnte Sie Zischten Ihn Mit Böse Funkelnden Augen An Und Drohten Ihn Mit Ihren Giftigen Zähnen Zu Beißen Weil Er Sich Aber Nicht Fürchtete Und Alles Ohne Einen Laut Von Sich Zu Geben Ertrug Hatten Sie Keine Macht Über Ihn Ließen Von Ihm Ab Und Verschwanden Am Andern Tag Hüpften Drei Riesige Kröten Gegen Ihn An Und Bespien Ihn Mit Feurigen Kugeln Obwohl Diese Pein Schier Nicht Zum Aushalten War Nahm Er Doch Seine Kraft Bis Aufs Letzte Zusammen Und Verbiss Schweigend Alle Schmerzen Da Mussten Endlich Auch Die Kröten Aufhören Ihn Zu Quälen Und Machten Sich Davon Am Dritten Tag Aber Stürzten Sich Drei Ungeheure Beflügelte Drachen Auf Den Jäger Und Nahmen Ihn Frei Das Grausen Und Quälen Nicht Länger Ertragen Zu Können Und Laut Hinausschreien Zu Müssen Doch Aus Liebe Zu Seiner Frau Ertrug Erst Doch Und Als Die Dritte Probezeit Um War Standen Plötzlich An Stelle Der Drei Drachen Drei Schöne Frauen Vor Ihm Das Waren Die Drei Verwunschenen Schwanen Jungfrauen Die Er Jetzt Alle Miteinander Befreit Hatte Nun War Der Jäger Froh Dass Er Seine Frau Wieder Hatte Und Auch Sie War Glücklich Und Weinte Vor Freude Als Sie Ihre Drei Lieben Kinder Wiedersah Sie Blieben Nun Auf Dem Schloss Behielten Auch Die Beiden Schwestern Bei Sich Und Lebten In Frieden Und Freude Bis An Ihr Ende Der Knurr Hahn Von Heinrich Smith Auf Der Nordsee Wiegt Sich Unfern Der Weißen Bank Ein Blankeneser Fischerewe Auf Den Wellen Hinten Am Steuer Saß Der Schiffer Und Sah Gedankenlos In Die Grüne Flut Am Mast Hockte Der Mat Und Besserte Ein Schadhaftes Netz Aus Während Der Junge Vorren Auf Der Plicht Herum Tanzte Und Allerlei Possen Trieb Junge Rief Der Alte Schiffer Barsch Willst Du Still Sein Weißt Du Nicht Wenn Die Netze Im Wasser Liegen Muss Der Fischer Schweigen Wie Die Fische Dort Unten Sonst Werden Sie Gewarnt Und Schwimmen Vorbei Ja Meister Vied Lachte Der Junge Stumm Wie Ein Fisch Aber Es Sind Nicht Alle Stumm Ihr Wisst Doch Wohl Was Euch Mutter Könsch Das Dicke Fischweib Letzthin Von Der Altona Elbbrücke Zurief Hans Vied Bring Mir Zum Nächsten Mal Ein Paar Stiegen Knorrhähne Mit Und Weil Es Allein Darauf Ankommt Knorrhähne Zu Fangen So Kann Das Tanzen Und Singen Auch Nicht Schaden Das Könnte Der Knorrhahn Selbst Sagen Wenn Einer Hier Wäre Denn Der Schwatzt So Gut Wie Die Möwe Und Der Hund Wir Können Es Nur Nicht Verstehen Der Junge Begann Seinen Tanz Aufs Neue Aber Der Schiffer Rief Eifernd Zu Ihm Herüber Bleibt Mir Mit Deinen Dummheiten Vom Leibe Oder Es Setzt Tiebe Ein Fisch Und Ein Hund Sollen Eine Sprache Haben Wie Ein Vernünftiger Mensch Ist Es Nicht Eine Sünde Und Schande Wenn Die Alten Den Kindern So Etwas Einreden Aber Mir Müsst Ihr Auf Die Seite Mit Verlaub Hans Fiet Von Wischiwaschi Müsst Ihr Nicht Sprechen Zumal In Der Nordsee Und Vor Allem Nicht In Der Nähe Der Weißen Bank Ihr Seid Ein Kluger Mann Der Sein Handeln Versteht Aber Ein Seemann Seid Ihr Nicht Denn Ihr Kennt Weder Das Meer Noch Seine Tiefen Und Eine Welle Ist Euch Wie Die Andere Hochmut Tut Nirgends Gut Aber Auf Dem Meer Gereicht Er Zum Verderben Ihr Habt Doch So Manchen Knorrhahn Gefangen Und Nie Seine Klagende Stimme Gehört Dummheit Brummte Der Schiffer Das Ist Der Atem Der Aus Ihm Heraus Geht Sobald Er An Die Frische Luft Kommt Nichts Weiter Das Ist Nicht Wahr Fuhr Der Mat Ruhig Fort Ein Klage Gesang Ist Es Den Sie Von sich Geben Die Alte Zeit Und Ihr Früheres Glück Betrauernd Ja Hans Vieth Wenn Ihr Es Wüsstet Es Würde Euch Jammern Dass Die Armen Tiere Die Von Den Raubfischen Und Von Menschen Verfolgt Und Gegessen Werden Früher Ebenso Vernünftige Wesen Waren Wie Wir Und Ihr Würdet Mitleid Mit Ihnen Haben Sie Wohnten In Schönen Häusern Und Hatten Ihre Städte Und Dörfer Alles Zu Der Zeit Als Die Weiße Bank Noch Ein Großes Und Mächtiges Land War Ich Habe Es Euch Wohl Angesehen Dass Ihr Ein Träumer Seid In dem Ersten Augenblick Als Sie An Bord Kam Habe Ich Es Gewusst Rief Der Schiffer Grollend Wäre Es Mir Aber In Sinn Gekommen Dass Es So Schlimm Mit Euch Stände Wie Ich Jetzt Erfahre Ihr Schiffer Hin Dass Die Armen Geschöpfe Noch Immer Auf Ihre Befreiung Hoffen Und Dass Es Einigen Vergönnt Ist Von Zeit Zu Zeit Ihre Frühere Gestalt Anzunehmen Und An Das Tageslicht Zurück Zu Kehren Um Zu Erspähen Ob Die Stunde Der Erlösung Für Sie Noch Nicht Geschlagen Hat Nein Rief Der Fischer Im Höchsten Unmut Das Glaube Ich Nicht Und Noch Vieles Andere Dumme Zeug Auch Nicht Und Wenn Ihr Eine Leidlich Gute Rückreise Haben Wollt So Schweigt Augenblicklich Und Lasst Nie Wieder Solche Albernheiten Laut Werden Er Sprang In Seine Koje Deren Tür Er Heftig Zuschob Und Der Junge Machte Sich An Den Mat Hört Matthias Ist Es Denn Wahr Was Ihr Vom Knurrhahn Erzählt Und Dass Manchmal Welche Von Ihnen Als Menschen Auf Unten Werden Wohl Noch Lange Im Salzwasser Ausharren Müssen Noch Sehr Lange Was Muss Denn Geschehen Damit Sie Wieder Frei Werden Fragte Teilnehmend Der Junge Der Mat Zog Den Jungen Auf Seine Knie Sah Ihm Fest Ins Auge Und Sagte Dann Müssten Die Menschen Wieder Werden Wie Früher Still Und Einfältig In Ihrem Tun Und Reden Nicht Aber Voll Eingebildeter Weisheit Wie Unser Schiffer Und Viele Anderer Zu Der Zeit Als Die Weiße Bank Ein Schönes Von Der Sonne Beschienenes Land War Blühte Auch Die Blumeninsel Terscherling Das Auge Von Neuwerk Flammte Noch Und Der Arm Des Wasser Riesen Ligur War Noch Nicht Durch Den Felsen Von Helgoland Gebohrt Damals War Die ganze Nordsee Eine Kette Von Glückseligen Inseln Von Den Die Die Menschen Mit Ihren Schiffen Bevölkern Ein Furchtbarer Dämon Hatte Sich Einst Auf Seiner Wanderung Hierher Verirrt Und Langte Auf Der Weißen Bank An Die Damals Von Einem Gütigen Und Frommen König Regiert Wurde Der Spielte Und Sang Den Ganzen Tag Und Seine Untertanen Konnten Ihm Keine Größere Freude Bereiten Als Wenn Sie Mit Ihm Spielten Und Sangen Das Wurde Ihnen Auch Überaus Leicht Denn Da Ihr Land Alles In Überfluss Hervorbrachte Was Sie Zum Lebensunterhalt Brauchten So Hatten Sie Es Nicht Nötig Zu Arbeiten Und Konnten Unaufhörlich Neue Hübsche Lieder Dichten Oder Neue Fröhliche Weisen Ersinnen Kaum Hatte Der Böse Dämon Von Dieser Unschulds Welt Kenntnis Erhalten Als Er Sich Sehr Erboste Neidisch Auf Das Stille Glück Der Insulaner Selbst Ruhelos Und Flüchtig Ihnen Ihre Freistatt Nicht Gönnend Suchte Er Sie Zu Verderben Er Tat Als Ob ihm Das Lustige Leben Gefiele War Mit Jedem Freundlich Und Hing Sich Besonders An Solche Deren Lieder Am Wenigsten Gefallen Hatten Wenn Er Sie Dann Missgestimmt Fand Stellte Er Ihnen Vor Dass Es Noch Viele Andere Dinge Überredete Sie Es Ihm Nach Zumachen Viele Folgten Ihm Von Seinen Verführerischen Worten Hingerissen Der Eine Warf Netze Aus Und Tat Einen Zug Wodurch Er Einen Großen Haufen Gold Ans Tageslicht Brachte Dann Kam Der Dämon In Der Gestalt Eines Fremden Handelsmannes Und Bot Ihm Allerlei Artige Spielereien An Die Er Für Das Gold Eintauschte Und Diese Spielereien Weckten Den Neid Der Nachbarn Die Auch Gern Solche Kostbarkeiten Gehabt Hätten Einem Anderen Hatte Der Dämon Einige Sämereien Gegeben Sie Wurden In Die Erde Gesenkt Und Prächtige Pflanzen Mit Wunderbaren Blüten Schossen Daraus Auf Da Kam Ein Unbekannter Und Gab Ganze Hände Voll Gold Für Diese Blumen Der Mann Der Einen So Glücklichen Tausch Gemacht Hatte Stolzierte Mit Seinem Schatz Umher Und Sah Verächtlich Auf Seine Nachbarn Herab Die Der Gleichen Nicht Besaßen Bald Herrschte Im Ganzen Land Eine Unselige Verwirrung Einer Zog Hier Der Andere Dorthin Jeder Schätzte Seine Freunde Gering Denn Er Hielt Sich Für Etwas Ganz Besonderes Die Frühere Glückseligkeit War Verschwunden Kein Fröhliches Lied Erscholl Keine Zarte Melodie Wurde Gehört Nur Wenige Wagten Es In Der Früheren Weise Fortzuleben Aber Sie Verschmachteten Im Elend Denn Mit Der Unschuld Der Bewohner War Auch Der Üppige Ertrag Des Bodens Verschwunden Er Ernährte Seine Kinder Nicht Mehr Die Anderen Gaben Den Armen Liedsängern Nichts Von Ihren Schätzen Sondern Ermahnten Sie Nur Nicht So Unnützige Possen Zu Treiben Sondern Zu Arbeiten Dann Würden Sie Es Ebenso Gut Haben Zuletzt Bauten Sie In Ihrem Übermut Gar Schiffe Und Fuhren Mit Ihren Reichtümern Von Dannen Das Arme Land Das Nur Noch Einer Trostlosen Weiß Schimmernden Sandfläche Glich Stand Verödet Der König Hatte Mit Großer Betrübnis Den Untergang Seines Blühenden Reiches Gesehen Aber Er Vermochte Nicht Ihn Aufzuhalten Er Versammelte Die Wenigen Untertanen Die Treu Bei Ihm Ausgehalten Hatten Und Sprach Ihr Seht Unseren Untergang Vor Augen Wollt Ihr Allmählich Verschmachten Und Der Spott Unserer Abtrünnigen Brüder Sein Oder Wollt Ihr Freiwillig Mit Mir Sterben In Den Fluten Des Meeres Wir Wollen Mit Dir Sterben Riefen Alle Der König Ging Voran Das Seitenspiel In Der Hand Schritt Er In Die Schäumenden Wogen Da Stieg Der Böse Dämon Aus Der Flut Empor Und Indem Er Eine Heranrollende Welle Ergriff Und Als Mantel Um Seine Schultern Schlug Sag Er Grinsend So Einfach Ist Es Nicht Euer Reich Ist Noch Nicht Aus Es Dauert Bis An Das Ende Aller Tage Aber Ihr Dürft Nicht Ganze Länder Besitzen Und Eure Zeit Nur Mit Sang Und Klang Hinbringen Hinab Mit Euch In Die Tiefe Aber Sterben Werdet Ihr Dort Nicht Seid Was Alle Dort Unten Sind Fische Und Damit Ihr Euch Von Den Übrigen Unterscheidet Behaltet Die Sprache Dann Könnt Ihr Im Wasser Singen Nach Herzens Lust Von Zeit Zu Zeit Soll Es Euch Erlaubt Sein Einen Von Euch In Menschlicher Gestalt Herauf zu Senden Der Dahin Arbeitet Dass Euer Liederreich Wieder Hergestellt Werde Auf Erden Wenn Ein Tag Kommt An Dem Jeder Reiche Seine Schätze Verlässt Und Die Laute Spielt Wenn Die Ehrsüchtigen Sich Freiwillig Ihrer Pracht Entkleiden Und Lieder Dichten Wenn Die Gewaltigen Das Schwert Von Sich Werfen Und Zarten Weisen Nach Sinnen Dann Entsteht Auch Euer Reich Wieder Bis Dahin Seid Ihr Von Der Erde Verbannt Sprach's Und Tauchte Wieder In Die Wogen Und Mit Ihm Zugleich Versank Die Insel Und Die Wenigen Bewohner Die Noch Darauf Zurück Geblieben Waren Samt Ihrem König Das Sind Verwundersame Geschichten Sagte Der Junge Der Aufmerksam Dem Mat Zugehört Hatte Da Werden Aber Wohl Die Armen Knorrhäne Noch Lange Warten Müssen Noch Sehr Lange Ent Entgegnete Mit Einem Seufzer In Diesem Augenblick Kam Der Schiffer Wieder Zum Vorschein Und Befahl Dass Die Netze Gehoben Werden Sollten Sie Machten Sich An Die Arbeit Und Bald War Das Deck Mit Fischen Aller Art Bedeckt Jede Sorte Wurde In Eine Besondere Buhne Getan Aber Vorzugsweise Sonderte Der Knecht Die Knorrhähne Mit Großer Sorgfalt Aus Die Man Diesmal In Ungewöhnlicher Menge Gefangen Hatte Und Die Der Junge Mit Besonderer Teilnahme Betrachtete Allmählich Brach Der Abend Herein Und Jeder Begab Sich Zur Ruhe Es War Eine Laue Sommernacht Und Der Junge Dem Es Unterdeckt Zu Heiß Wurde Steckte Sich Beim Mast Nieder Den Blick Bald Auf Das Wallende Meer Bald Auf Die Leuchtende Sternendecke Gerichtet Er Versank In Einen Halbtraum Und Es Kam Ihm Vor Als Ob Der Mat Auf Das Deck Kam Sorgfältig Um Sich Schaute Und Eine Der Buhnen Auf Zog Er Legte Die Fische Sauber Auf Das Deck Und Warf Die Leere Buhne Über Bord Der Junge Sah Deutlich Dass Es Die Knurrhähne Waren Der Mat Warf Sich Mitten Unter Sie Und Oh Wunder Seine Gestalt Schrumpfte Zusammen Unsere Zeit Ist Noch Nicht Gekommen Sprach Er Traurig Da Vernahm Man Einen Tiefen Klagelaut Den Die Fische Ausstießen Der Leib Des Mat Bedeckte Sich Mit Schuppen Sein Kopf Gestaltete Sich Zu Einem Fisch Rachen Seine Beine Wuchsen Zu Einem Schwanz Zusammen Die Arme Schrumpften Zu Leichten Flossen Ein So Scharf Der Junge Hinsah Vermochte Er Den Mat Kaum Mehr Von Den Übrigen Fischen Zu Unterscheiden Gleich Darauf Versank Er In Einen Festen Schlaf Das Poltern Des Schiffers Schreckte Den Jungen Aus Seiner Ruhe Auf Was Ist Hier Mit Den Fischen Vorgegangen Und Wo Ist Der Matthias Den Ich Nirgends Finde Der Mat Ist Zu Seinen Brüdern Den Knurrhähnen Zurück Gekehrt Und Fliegt Dort Mitten Unter Ihnen Wischi Waschi Brummte Der Schiffer Wasch Dir Die Augen Aus Dann Siehst Du Klar Der Kerl Hat Mir Von Diesen Fischen Stehlen Wollen Und Ist Dabei Über Bord Gefallen Nun Sind Sie Gestorben Und Der Schaden Ist Mein Unmutig Stieß Er Die Toten Fische Auf Die Seite Und Warf Die Netze Wieder Über Bord Der Junge Stand Dabei Und Sprach Vor Sich Hin Nur Keine Knorrhähne Wieder Der Pfiffige Seilergeseller Es war auch einmal ein Seilergeseller Der ging Wie jeder seines Handwerks Alle Tage den Krebsgang War aber doch ein ganz gewichstes Burschlein Das nicht wenig Witz und Gritz Unter seinem Kappenschild sitzen hatte Eines Tages gefiel es ihm bei seinem alten Meister nicht mehr Und also schnürte er sein Bündel und machte sich auf in die Fremde Als er Ein krummes Hahnenfederchen hinterm Ohr und den Wanderstecken in der Hand aus der Werkstatt trat, sah er da ein Trumm Hanffaden und einen abgebrochenen Hechelzahn Liegen, hob beides auf und steckte es in die Tasche Man kann nie wissen, wofür so ein Ding einmal gut sein könnte, dachte er und zog Vergnügt in die weite Welt hinaus Eines schönen Tages kam er in eine große Stadt Und weil er rechtschaffen müde war, setzte er sich nah beim Tor auf einen Prellstein in Die Sonne, um von der langen Wanderschaft ein wenig auszuruhen Gerade war er am Einschlafen, da ertönte ein Trompetenstoß Und ein Herold verkündete mit lauter Stimme Der König tut allen kund und zu wissen So einer den Mut aufbringt, das Einhorn und den Riesen zu besiegen Die schon seit langem das Land unsicher machen Der soll meine einzige Tochter zur Frau bekommen Und nach meinem Tode König werden Ja, ja, wäre gar nicht übel, so einer den Mut hat Sörmelte der Geselle vor sich hin Und war eben wieder daran, in der wohlig warmen Mittagssonne einzunicken Da surrte ihm ein Mückenschwarm so lästig und frech um die Ohren Dass er auffuhr und im Ärger so tüchtig dreinschlug Dass gleich sieben Mücken auf einmal liegen blieben Hahaha, lachte er und schrieb auf seinen Kappenschild Schlag sieben ztot, von hint und vorn, auf einen Streich, wohl ohne Zorn Das las der Herold, der eben wieder vorbeigeritten kam und rief Hey du, du bist der rechte Mann, das Einhorn und den Riesen zu erlegen Nahm den Seilergesellen hinter sich aufs Pferd und ritt mit ihm davon dem Königsschloss zu Während sie so über Stock und Stein dahintrabten, wollte es dem Gesellen fast ein wenig bange werden Je näher sie aber dem Schloss kamen und je mehr er an die schöne Prinzessin dachte Desto leichter wurde ihm zum Mut Sei doch kein Hasenfuß, sagte er zu sich Wer nichts wagt, gewinnt nichts Hab ich sieben Mücken auf einen Schlag getötet, so werde ich doch auch mit sieben Schlägen ein Einhorn zur Strecke bringen können Und der dümmste ist ja meiner Muttersohn auch nie gewesen Mittlerweile waren sie im Schlosshof angelangt Der König ließ den Burschen sogleich zu sich rufen Befahl ihm, dass er zuerst gegen das böse Einhorn angehen müsse Und fragte, wann er mit der Arbeit beginnen wolle Auf der Stelle, bei mir wird nicht lang gefackelt Antwortete der Seilergeselle und machte sich auf in den Wald, in dem das Ungeheuer hauste Als er nah bei dem Ort war, schlug er einen schmalen Seitenpfad ein Um sich an das Einhorn vorsichtig anzuschleichen Plötzlich aber stürzte es aus dem Dickicht hervor und geradewegs auf ihn zu Er konnte sich gerade noch hinter einer großen Zwittertanne flüchten Und darauf schoss nun das Untier in so gewaltigem Ansturm los Dass es sein langes Horn in die Tannengabel verrannte Schnell steckte der Geselle den spitzen stählernen Hechelzahn durch das Horn Sodass das Tier nicht vor- und rückwärts konnte und gefangen war Fröhlich pfeifend wanderte er darauf in die Stadt zurück Ging ins Schloss und sagte Draußen im Wald bei der großen Zwittertanne könnt ihr euch euer Einhorn abholen Da machten alle große Augen, verwunderten sich sehr und sagten untereinander Das ist ein Heidenkerl, der ist recht für den Riesen Und darum trug ihn der König auch auf, als bald gegen den Unhold ins Feld zu ziehen Mach's gut, sagte der König Nur keine Bange, ich werde diesen großmauligen Tropf schon klein kriegen Er widerte der Geselle und zog dem Riesen entgegen Als er in den zerklüfteten Eichenwald kam, in dem der Riese seine Höhle hatte Lief er dem Unhold geradewegs in die Hände Der Riese lag rücklinks im Gras, über eine ganze Waldwiese hin Er hatte geschlafen und war durch das raschelnde Laub aufgeweckt worden Aber er stand des verächtlichen Seierleins wegen Das blass und zitternd an einem Baume lehnte nicht einmal vom Boden auf Du elendes Wichtlein, sagte er Fällt dir das Herz schon in die Hosen, hä? Du willst es wohl mit mir aufnehmen? Komm her! Ich will dich zwischen Daumen und Zeiger zerdrücken wie eine Schnake Unterdessen aber hatte unser Geselle sich schnell überlegt Wie er den Unhold am besten unschädlich machen könnte Und was war ihm da für ein guter Einfall gekommen Er zog das Stück Handfaden aus der Tasche Hielt's dem Riesen hin und sagte Tu nur nicht so groß, burig mit deiner Kraft Was gilt's? Du vermagst den Schneller da nicht zu zerreißen Der Riese hatte sich inzwischen sitzlings aufgerichtet Und lachte, dass der Wald wieder heilte Ha ha ha! Ich dieses elende Flachsreglein da nicht zerreißen können? Gib her! Der Seilergeselle war aber ein verteufelt pfiffiger Kerl und sagte Wart mal, ich will dir erst zeigen, wie man einen schneller in die Hand nehmen muss, um ihn zerreißen zu können Ich bin nämlich ein Seiler, musst du wissen Er hieß den Riesen im Gras sitzen bleiben und die Knie anzuziehen So hoch, bis er fast das Kinn drauflegen könne Nun den Schneller um die Hände wickeln So, und jetzt die Arme beugen und die Fäuste rechts und links an den Knien außen anstemmen Gut so Sagte der Geselle Jetzt zieh! Wie aber der Riese gerade so recht anfangen wollte zu ziehen Steckte ihm der Seiler seinen hagebuchenden Wanderstecken zwischen Ellbogen und Kniekehlen durch Und, ehe er sich's versah, war der Riese ins Boxfutter gespannt und lag hilflos am Boden Viel Vergnügen derweil! Rief lachend der Geselle Wanderte seelenruhig in die Stadt und zum Schloss hinauf und sagte Holt euch den Lümmel! Er liegt draußen auf der großen Wiese im Wald Ich hab ihn ins Boxfutter gespannt! Die Leute im Schloss und in der Stadt Sprachen den ganzen Tag von niemand anderem als dem mutigen Gesellen Der das Land von den beiden Ungeheuern befreit hatte Und manche wünschten ihm auch schon Glück zu der schönen Prinzessin Die er nun bald heiraten werde Doch sie alle, samt dem Seilergesellen, freuten sich zu früh Der König nämlich wollte ihm seine Tochter nicht zur Frau geben Weil er nur ein einfacher Seilergeselle und niederen Standes war Darum besann er sich hin und her, wie er seinem Versprechen entgehen könnte Und dachte sich zuletzt eine neue schwere Aufgabe aus, von der er glaubte, dass sie der Geselle nicht lösen könne Er befahl ihm also Spann einem Bauern einen Ochsen, der keinen Schwanz hat vom Pfluge, ohne dass es der Bauer merkt Bringst du das zu Wege, dann darfst du wiederkommen und wegen der Heirat fragen Der Geselle besann sich eine Weile Dann war ihm schon ein guter Einfall gekommen Ei, das mag ein großes Kunststück sein, Herr König Sagte er und ging aus dem Schloss und zur Stadt hinaus Als er ein Stück weit in den Feldern draußen war, sah er einen Bauern mit einem Ochsengespann am Waldrand ackern Er schlich sich unbemerkt näher und rief Oh Wunder über Wunder, oh Wunder über Wunder In währendem Rufen zog er sich aber immer tiefer in den Wald zurück Der Bauer hinterm Flug stutzte bei den Worten, die er da rufen hörte Und dachte bei sich Der da drin hat gewiss einen Schatz gefunden Will doch mal hingehen und sehen Und lief der Stimme nach ins Holz Derweil sprang der Geselle schnell aus dem Dickicht hervor Spannte einen Ochsen vom Pflug, schnitt ihm den Schwanz ab Steckte ihn dem anderen ins Maul, sodass nur noch das Haarbüschel am Ende heraussah Und machte sich mit dem schwanzlosen Ochsen davon Als der Bauer lange genug und umsonst den Wald durchsucht hatte, kam er zurück und sah, was geschehen war Oh, oh, rief er verzweifelt aus Jetzt hab ich Wunder über Wunder Nun hat derweil ein Ochs den anderen gefressen Als aber der Geselle auch diese dritte Aufgabe gelöst hatte, konnte der König nicht mehr anders als sein gegebenes Wort halten Er gab dem Burschen seine schöne junge Tochter zur Frau und ließ eine Hochzeit zurichten So prunkvoll, wie man im ganzen Lande noch keine gesehen hatte Und als er bald darauf starb, wurde der Seilergeselle König Und das ist er heute noch, wenn er nicht gestorben ist Vom Schafhirten und dem Drachen Von Josef Wenzig Es war ein Schafhirt, und als Schafhirt weidete er Schafe Wenn er die Schafe weidete, blies er sich gewöhnlich eins auf seiner Hirtenpfeife Oder lag auf dem Boden und sah nach dem Himmel Nach den Bergen, auf die Schafe und auf den grünen Rasen Eines Tages, es war im Herbst, zu der Zeit, wo die Schlangen in die Erde schlafen gehen Lag der liebe Schafhirte auf dem Boden Den Kopf auf den Ellenbogen gestützt Und schaute vor sich hin den Berg hinab Da sah er ein Wunder Eine große Menge Schlangen kroch von allen Seiten zu dem Felsen heran Der gerade vor ihm stand Als sie bei dem Felsen angekommen Nahm jede Schlange ein Kraut, das dort wuchs, auf die Zunge Und berührte mit dem Kraut den Felsen Dieser öffnete sich, und eine Schlange nach der anderen verschwand im Felsen Der Schafhirte erhob sich vom Boden Befahl seinem Hund, Dunai, die Schafe zu weiden Und ging zu dem Felsen, in dem er bei sich dachte Muss doch sehen, was das für ein Kraut ist und wohin die Schlangen kriechen Es war ein Kraut Er kannte es nicht Als er es aber abriss und den Felsen damit berührte Öffnete sich der Felsen auch ihm Er ging hinein und befand sich in einer Höhle Deren Wände von Gold und Silber strahlten In der Mitte der Höhle stand ein goldener Tisch Auf dem Tische lag, kreisförmig in sich gewunden Eine ungeheure alte Schlange Um den Tisch herum lagen lauter Schlangen Alle schliefen so fest, dass sie sich nicht rührten, als der Schafhirte eintrat Dem Schafhirten gefiel die Höhle, solange er in ihr herumging Dann bekam er Langeweile Erinnerte sich an die Schafe und wollte zurück, indem er bei sich dachte Hab gesehen, was ich wollte Will jetzt gehen Es war leicht zu sagen Will jetzt gehen Aber wie hinaus? Der Felsen hatte sich hinter dem Schafhirten geschlossen, als er in die Höhle trat Der Schafhirt wusste nicht, was zu tun Was zu sprechen, damit sich ihm der Felsen öffne Und so musste er in der Höhle bleiben Ei, wenn ich nicht hinaus kann, will ich schlafen Sagte er Hüllte sich in seine Kurze Legte sich auf den Boden und schlief ein Es schien ihm, dass er nicht lange geschlafen, als ihn ein Rauschen und Flüstern weckte Er blickt um sich und meint, dass er in seiner Hütte schlafe Da sieht er über sich Um sich die strahlenden Wände Den goldenen Tisch Auf dem Tisch die alte Schlange Und um den Tisch eine Menge Schlangen, die den goldenen Tisch lecken Indem sie dazwischen fragen Ist's schon Zeit? Die alte Schlange lässt sie reden Bis sie langsam den Kopf erhebt und sagt Es ist Zeit Als sie dies gesprochen Streckte sie sich vom Kopf bis zum Schwanz wie eine Rute Kroch vom Tisch auf den Boden Und begab sich zum Eingang der Höhle Alle Schlangen krochen ihr nach Der Schafhirt streckte sich gleichfalls, wie sich's gehört Gähnte, stand auf und ging den Schlangen nach Indem er bei sich dachte Wohin sie gehen, will ich auch gehen Es war leicht zu sagen Will ich auch gehen Aber wie? Die alte Schlange berührte den Felsen Der öffnete sich Und die Schlangen Eine nach der anderen Schlüpften hinaus Als die letzte Schlange draußen war Wollte auch der Schafhirt hinaus Allein der Felsen schloss sich ihm vor der Nase Und die alte Schlange zischte ihm mit pfeifendem Tone zu Du Menschlein musst da bleiben Ei, was soll ich da bei euch machen? Gesellschaft habt ihr keine Und schlafen werd ich nicht in einem Pfort Lasst mich hinaus Habt die Schafe auf der Weide Und zu Hause ein schlimmes Weib, das mich auszanken würde Käm ich nicht zur Zeit nach Hause Sagte der Schafhirt Du darfst nicht von hier Bevor du nicht einen dreifachen Eid abgelegt Dass du niemandem sagst, wo du gewesen Und wie du zu uns gekommen Pfiff die Schlange Was sollte der Schafhirt tun? Gern schwor er einen dreifachen Eid Nur um hinaus zu kommen Hältst du aber den Eid nicht Wird's dir schlimm ergehen? Drohte die alte Schlange, als sie den Schafhirten hinausließ Doch welche Verwandlung draußen Dem Schafhirten begannen vor Schrecken die Knie zu zittern Als er sah, wie sich die Jahreszeit verändert habe Dass anstatt Herbstes Frühling sei Oh ich Ärmster Was hab ich getan, dass ich den Winter im Felsen verschlief? Jeje, wo finde ich meine Schafe? Und was wird mein Weib sagen? So wehklagte er, indem er traurig zu seiner Hütte hinaufschritt Er sah von Weitem sein Weib Das womit beschäftigt war Noch nicht vorbereitet auf ihre Vorwürfe Versteckte er sich in einer Hürde Als er in der Hürde saß Sah er, dass ein hübscher Herr zu seinem Weibe trat Und er hörte, dass er sie fragte, wo sie ihren Mann habe Das Weib begann zu weinen und erzählte, wie eines Tages im Herbst der Hirt Die Schafe auf die Weide getrieben und nicht mehr wiedergekommen Der Hund Dunai habe die Schafe gebracht Der Schafhirt, der sei dahin Vielleicht haben ihn die Wölfe gefressen Schloss sie Vielleicht die Kobolde in Stücke zerrissen Wein nicht Rief ihr der Schafhirt aus der Hürde zu Ich bin am Leben Mich haben nicht die Wölfe gefressen Noch die Kobolde in Stücke zerrissen Ich hab den Winter in der Hürde verschlafen Allein das bekam dem Schafhirten übel Sobald sein Weib die Worte vernommen Hörte sie auf zu weinen und fing an zu zanken Lass dich das Wetter, du fauler Schlingel Bist du ein ordentlicher Mensch? Bist du ein Schafhirt? Empfiehlt die Schafe dem lieben Herrgott Legt sich in die Hürde und schläft wie die Schlangen im Winter Der Schafhirt gab seinem Weibe im Stillen recht Weil er aber nicht verraten durfte, was mit ihm vorgegangen Schwieg er und muckste nicht Der Schöne Herr aber sagte zu dem Weibe Ihr Mann habe nicht in der Hürde geschlafen Er sei woanders gewesen Und wenn ihm der Schafhirt seine Frage beantworte Wolle er ihm viel Geld geben Das Weib giftete sich furchtbar über ihren Mann Dass er sie belogen Und wollte mit aller Gewalt wissen, wo er gewesen Der Schöne Herr aber schickte sie fort Und versprach ihr Geld, wenn sie schweige Er selbst gedachte, den Schafhirten zu packen Als das Weib sich entfernt hatte, nahm der Schöne Herr seine natürliche Gestalt an Und da sah der Schafhirt einen Zauberer aus den Bergen vor sich stehen Er erkannte ihn, weil ein Zauberer drei Augen im Kopf hat Der Zauberer war ein gewaltiger Mann Er konnte sein Äußeres nach Belieben wechseln Und wer sich ihm widersetzt hätte Den hätte er zum Beispiel in einen Widder verwandelt Der Schafhirth erschrak entsetzlich vor dem Zauberer Er hatte noch größere Furcht vor ihm als vor seinem Weiber Der Zauberer fragte ihn, wo er gewesen, was er gesehen Der Schafhirth erbebte bei der Frage Was sagen Er fürchtete sich vor der alten Schlange und vor dem Eidbruch Und vor dem dreiäugigen Zauberer fürchtete er sich auch Als ihn aber der Zauberer zum dritten Male fragte Und zwar mit furchtbarer Stimme, wo er gewesen und was er gesehen Und als seine Gestalt, wie es ihm schien, immer größer und größer ward Da vergaß der Schafhirth des Eidschwurs Er bekannte, wo er gewesen und wie er in den Felsen gekommen Gut, sprach der Zauberer Jetzt komm mit mir und zeig mir den Felsen und das Kraut Der Schafhirth musste gehen Als sie zu dem Felsen kamen, riss der Schafhirth das Kraut ab Legte es auf den Felsen und der Felsen öffnete sich Der Zauberer wollte aber nicht, dass der Schafhirth hineingehe Noch ginge er selbst weiter Sondern zog ein Buch hervor und begann daraus laut zu lesen Der Schafhirth ward blass vor Angst Da er zitterte auf einmal die Erde Aus dem Felsen ließ sich ein Zischen und Pfeifen hören Und heraus kroch ein riesiger Drache, in welchen sich die alte Schlange verwandelt hatte Aus dem Rachen loderte Feuer Der Kopf war riesengroß, mit dem Schwanz schlug er links und rechts Und berührte er einen Baum, so schmetterte er ihn nieder Wirf ihm die Halfte um den Hals Befahl der Zauberer, indem er dem Schafhirten eine Art Zaum reichte, ohne die Augen vom Buche zu wenden Der Schafhirt nahm den Zaum, fürchtete sich aber dem Drachen zu nahen Erst als ihm der Zauberer zum zweiten und dritten Male gebot, war er bereit zu gehorchen Doch acht des armen Schafhirten Der Drache drehte sich hin und her Und ehe sich's der Schafhirt versah, saß er auf des Drachenrücken Und der Drache flog mit ihm in die Luft empor In dem Augenblick gewahrt es Pech finster Nur das Feuer, das der Drache aus Rachen und Augen spieh, leuchtete auf den Weg Die Erde zitterte Die Steine kollerten von den Bergen in die Täler Zornig schlug der Drache mit seinem Schwanze links und rechts und rechts und links Und die Buchen, die Tannen, die er traf, zerbrachen wie Rütlein Und er sprudelte so viel Wasser nieder, dass es von den Bergen strömte Dem Wagfluss gleich Das war etwas Schreckliches Entsetzliches Der Schafhirt war halbtot Allmählich aber schien sich die Wut des Drachen zu dämpfen Er schlug nicht mehr mit dem Schwanzer Er sprudelte kein Wasser Er spieg kein Feuer mehr Der Schafhirt kam zur Besinnung und meinte, der Drache werde sich hinunterlassen Doch dieser hatte nicht genug Er wollte den Schafhirten noch ärger strafen Höher und immer höher stieg der Drache in die Luft Beständig höher und höher Bis dem Schafhirten die riesigen Berge und Wälder wie Ameisenhaufen erschienen Und immer noch höher stieg er Und als der Schafhirt nichts als Sonne, Sterne und Wolken erblickte, blieb der Drache mit ihm in der Luft hängen Je, je, du lieber Gott, was fange ich an? Da hänge ich in der Luft, springe ich hinunter, schlage ich mich tot und in den Himmel hinauf kann ich nicht fliegen Weh klagte der Schafhirt und begann bitter zu weinen Der Drache muckste nicht Oh, du Drache, großmächtigster Herr Drache, habt Erbarmen mit mir Bat er Fliegt mit mir wieder hinunter, mein Lebtag will ich euch nie mehr in Zorn bringen Ein Stein hätte sich über den armen Schafhirten erbarmt Der Drache schnaubte und greifte, sprach nicht eine Silbe und rührte sich auch nicht Da schlägt auf einmal ans Ohr des Schafhirten Lerchengesang Der Schafhirt freut sich Näher und näher flog die Lerche zu ihm Und als sie über ihm schwebte, bat sie der Schafhirt O Lerche, du gottgefällig Vöglein, ich bitte dich, flieg zum himmlischen Vater und klag ihm meine Not Sag ihm, dass ich ihn schön grüßen lasse und ihn um seine Hilfe flehe Die Lerche flog zum himmlischen Vater und richtete die Bitte des Schafhirten aus Und der himmlische Vater erbarmte sich über den Schafhirten Schrieb etwas mit goldener Schrift auf ein Birkenblatt Steckte das Blatt der Lerche in den Schnabel Und befahl ihr, es auf das Haupt des Drachen niederzulassen Die Lerche flog Lies das Blatt, das mit goldener Schrift beschriebene, auf das Drachenhaupt fallen Und in dem Augenblicke stieg der Drachen mit dem Schafhirten zur Erde hinab Als der Schafhirt zur Besinnung kam, sah er, dass er bei seiner Hütte stand Sah den Hund Dunai, wie er die Schafe weidete Nahms Bettglöcklein war Und die Geschichte ist alle Der gute, schlaue Philipp Zu den Zeiten, als der Herr noch mit seinen Jüngern im schlichten Gewand und unerkannt auf Erden wandelte Kam er auch einmal mit den Zwölfen in ein kleines Bauerndorf im Allgäu Und bat dort bei den reichen Bauern um Nachtherberge Von allen aber wurden die Bittenden mit allerhand Ausreden und groben Worten abgewiesen Der Bauer im letzten Hause rief ihnen noch durchs Fenster nach Draußen vor dem Ort in der kleinsten Hütte wohne ein alter Wittibär, der Philipp Der pflege solcherlei Leute, wie sie seien, übernachten zu lassen Den sollten sie einmal fragen Der alte Philipp kochte gerade für sich das Nachtessen, als die 13 vor seiner Hütte ankamen Und um ein Nachtquartier fragten Der alte lächelte und sagte Naja, das waere alles schon recht, wenn ich nur so viel Platz haette, um euch alle beherbergen zu koennen Für sechs Mann koennte es am Ende reichen Sie wollten aber alle gerne hierbleiben Naja, so schauet in Gottes Namen, wie ihr es mit dem Liegen macht Meinte Philipp Ich will mal im Ort drin Stroh betteln, damit ihr es euch auf meinem Stubenboden bequem machen könnt Will mich auch nach Pferdedecken umschauen, damit ihr was zum Zudecken habt Am anderen Morgen stand der gute Philipp früh auf und kochte für seine 13 Gäste Soweit sein kleiner Vorrat reichte Als sie gegessen hatten, wollten sie sich für die freundliche Bewirtung auch erkenntlich zeigen Und also sagte Pedrus als ihr Wortführer Höre, Philipp, du darfst drei Wünsche tun Die werden dir in Erfüllung gehen Naja, dachte Philipp bei sich Was soll ich mir jetzt geschwind wünschen? Er hüstelte ein paar Mal verlegen und sagte dann Naja, so wünsche ich fürs Erste, dass ich noch 500 Jahre lang so bleibe, wie ich jetzt gerade bin Fürs Zweite, dass mein Birnbaum vor dem Haus allzeit Birnen trägt Und dass jeder, der auf ihn steigt, nicht wieder herunter kann, ehe ich ihn's heiße Und zum Dritten, dass der, der ohne meinen Willen in meinen Altvatersessel dort am Ofen sitzt Sich nicht mehr daraus erheben kann Soll geschehen, sagte der Herr und wanderte mit seinen Zwölfen weiter Als die 500 Jahre um waren, kam der Tod zu Philipp Es war Herbst und Philipp wollte eben die Birnen schütteln Der Tod sagte Höre, Philipp, die 500 Jahre sind jetzt um und nun heißt's für dich, mit mir gehen Nur ja, ei, ei, schon? Erwiderte Philipp aufgeräumt Ich sollte doch noch vorher meine Birnen schütteln Gut, sagte der Tod Aber du machst mir zu langsam, alter Freund Ich will für dich auf den Baum steigen und die Birnen schütteln, damit wir schneller fertig werden Der Philipp ließ es zu Stieg also der Tod auf den Birnenbaum und schüttelte nach Kräften Und Philipp las die Birnen auf und trug sie ins Haus Hernach wollte der Knochenmann wieder vom Baum heruntersteigen Er brachte es aber nicht fertig, so sehr er sich auch abmühte Da bat er den Philipp um Hilfe Philipp aber sagte seelenruhig Naja, ich hab dich nicht hinaufklimmen heißen, also bleib, wo du bist Der Tod bettelte und flehte, er möge ihn doch wieder herabsteigen lassen Endlich sagte Philipp Naja, gut, ich will's tun, wenn du dich nicht eher bei mir blicken lässt, als bis wieder 500 Jahre vergangen sind Was konnte der Tod auf dem Birnenbaum anders tun, als Ja sagen Er musste dem Philipp sein Wort geben und weiterziehen Der alte Philipp aber lebte weiterhin glücklich und zufrieden in seiner kleinen Hütte Und begnügte sich mit den Birnen, die ihm der Baum in seinem Garten trug Auch die zweiten 500 Jahre gingen herum Da stellte sich eines Morgens der Tod wieder ein und sprach So, Philipp, diesmal erwischst du mich nicht, mach dich bereit Naja, wird nicht so pressieren, Meister Tod Meinte er Lass mich noch den Bart schaben, dann wollen wir gehen Der Tod sagte Meinetwegen Und setzte sich aus Langeweile in den Ohrenstuhl am Ofen Weil ihm aber der Philipp gar zu lange brauchte, wollte er ihn ohne viel Federlesen am Arm packen und mitnehmen Doch, oh weh, er vermochte sich nicht aus dem Sessel zu erheben Und wenn er sich auch noch so sehr anstrengte Er flehte den Philipp an, er solle ihn doch aus dem Sessel befreien Der aber sagte Naja, das will ich tun, wenn du dich abermals nicht eher bei mir blicken lässt, als bis 500 Jahre vergangen sind Und der Tod musste noch einmal 500 Jahre dreingeben Als aber die um waren, half dem schlauen Philipp keine List mehr Und er ging willig mit dem Tod in die Ewigkeit Naja, führe mich zuerst in die Hölle Sagte er Will doch auch sehen, wie's dazu geht Als sie vor dem Höllentor ankamen, schrien die Teufel Heio, Tod, was bringst du uns denn da für einen Kerl? Ei, entgegnete der Unwirsch Frag ihn doch selber, er ist alt genug zum Schwätzen Da fragten die Teufel den Philipp, wer er sei Naja, wer ich bin? Sagte der Philipp Ein Spieler und Säufer Da stimmten die Teufel ein gewaltiges Gelächter an Und ihr Oberster fragte ihn Hör, Alter, hast du keine Würfel bei dir? Oh ja, sagte Philipp Was geht's? Eine arme Seele Lachte der Teufel Ober Rüttelte den Knöchelbecher und warf Philipp warf nach und hatte ein Auge mehr Naja, das wär meine Seele Schmunzelte Philipp Ging in die Höllenküche hinein Und suchte sich eine Seele aus Wie staunte er aber, als er mittendrin im größten Haufen sein Weib erblickte Du Geizteufel, du! Rief er ärgerlich Hab ich's nicht immer gesagt, du werdest einmal da hereinkommen? Aber da du schon einmal mein Weib bist, will ich mich deiner annehmen Fasste sie bei der Hand und nahm sie mit sich Als Philipp wieder zu den Teufeln hinauskam, fing ihr Oberster aufs Neue mit ihm zu würfeln an Und verlor nacheinander zwölf Seelen Da wurde er fuchsteufelswild und schrie So, du Kerle! Meinst du, du dürftest mir die ganze Hölle ausräubern? Sprang in die Hölle und schlug das Tor zu Nun ging der Tod mit Philipp und seinen zwölf gewonnenen Seelen weiter Dem Himmel zu Dort klopfte Meister Philipp an Pedrus öffnete ein wenig die Tür Schaute heraus und fragte nach seinem Begehr Nun ja, ich wollte nur gern mit meinen Reisegesellen in den Himmel Antwortete Philipp Pedrus schaute den stattlichen Zug, der da hinter dem Philipp vor der Himmelstür draußen stand Gar verwundert an und sprach Sapperlott, das sind halt viel auf einmal Nun ja, sagte Philipp Weißt du nicht mehr, dass ihr auch so viel gewesen seid, als ihr damals zu mir kamt? Hab euch seinerzeit auch in mein Haus gelassen und hat viel weniger Platz gehabt, als der Himmel da oben Potzkuckuck Rief da Pedrus voller Freude So, ihr seid's alter Philipp Nur alle hereinspaziert Und so sind der Philipp und seine Zwölfe allesamt in den Himmel gekommen Die Reise zur Sonne An einem Königshofe war einmal ein Küchenjunger Aber wenn auch nur ein Küchenjunger Er wäre, hätte man ihm stattliche Kleider angelegt Unstreitig der schönste Beste Junge im ganzen Lande gewesen Er wurde mit der Tochter des Königs bekannt, die um ein Jahr jünger war als er Und sie befreundeten sich so, dass von dieser Zeit an kein Tag verfloss, wo sich nicht die Prinzessin mit ihm in dem großen königlichen Garten unterhalten hätte Den Räten des Königs war dies nicht recht Eine Prinzessin und ein Küchenjunge Sie lagen dem alten König an, er solle ihn fortjagen lassen Der alte König folgte seinen Räten und befahl, ihn fortzujagen Allein die Prinzessin brach in Tränen aus, sobald sie ihn nur anrührten Denn sie hatte ihn sehr lieb und wusste nicht, wie sie sich ohne ihn unterhalten könnte Ei, was! Dachte der alte König Sie sind ja noch Kinder, mit der Zeit werden sie schon zu Verstand kommen Und ließ alles beim Alten Es blieb also alles, wie es war Die Kinder spielten miteinander und niemand durfte sie hindern Allmählich hörten sie auf, Kinder zu sein Ihre Freundschaft aber dauerte fort und wurde von Tag zu Tag inniger und fester Die Prinzessin wuchs heran Sie war bereits heiratsfähig Von allen Enden der Welt kamen Königssöhne herbei, um sie zu werben Der königliche Palast, der scholl von Musik und Bescherklang des Weines Und der köstlichen Speisen gab's in Hülle und Fülle Die Prinzessin konnte zehn Königssöhne für einen haben Allein sie zog sich von ihnen zurück, sobald sie nur konnte Und eilte sich mit ihrem Küchenjungen zu unterhalten Und wenn sie der Vater fragte, wer ihr gefalle, wen sie zum Gemahl haben wolle So antwortete sie immer, dass ihr der Küchenjunge am besten gefalle Dass sie keinen anderen zum Gemahl nehmen wolle Der alte König ärgerte sich gewaltig So viele Königssöhne und ein Küchenjunger Er berief seine Räte, damit sie ihm sagten, was er tun solle Sie rieten ihm sogleich, er solle den Küchenjungen umbringen lassen Allein dem guten König schien es Unrecht, den unschuldigen Jungen gewaltsam umbringen zu lassen Er laucht der König, sprach der Weiseste der Räte Scheint dir das Unrecht, so schicken wir ihn auf gute Art irgendwo hin Dass er, wenn er auch hundert Jahre reist, nicht wiederkehren kann Schicken wir ihn zur Sonne, dass er sie fragt, warum sie vormittags immer höher steigt Und alles mehr und mehr erwärmt Und warum sie nachmittags immer niedriger sinkt Und alles minder und minder erwärmt Dieser weise Rat gefiel dem König Wenigstens, sprach er Wird ihn meine Tochter vergessen, wenn sie ihn so lange nicht sieht Sie riefen sogleich den Küchenjungen, gaben ihm Geld auf den Weg und schickten ihn zur Sonne, damit er Antwort auf die Frage brachte Mit Tränen schied die Königstochter von ihrem Freunde, mit schwerem Herzen begab er sich auf den Weg Niemand wusste ihm Rat zu erteilen, niemand wusste ihm zu sagen, welchen Weg er nehmen solle Allein ihm riet sein eigener Verstand Er ging nicht der Sonne entgegen, sondern der Sonne nach Gerade dorthin, wo sie niedersinkt Er ging und ging durch öde Wälder Auf unwegsamen Pfaden Bis er nach langem Gehen In ein fremdes Land kam Wo ein mächtiger, aber blinder König herrschte Als der König erfuhr Woher er komme, wohin er gehe Was er beabsichtige Lies er ihn sogleich vor seinen goldenen Thron rufen Denn er bedurfte guten Rates, welchen ihm niemand als die Sonne erteilen konnte Der Gerufene kam Du gehst zur Sonne, mein Sohn? So ist es in der Tat Nun, wenn du hingehst, so fragt die Sonne doch, warum ich ein so mächtiger König auf meine alten Tage erblindet bin Vollführst du's, so gebe ich dir sogleich die Hälfte meines Königreichs Der Küchenjunge versprach's Er hielt Geld Und zog der Sonne weiter nach Über Berg und Tal Wo nichts zu hören und nichts zu sehen war Bis er zu einem Meere kam Das Meer war breit und tief Er durfte weder rechts noch links Denn die Sonne sank gerade hinter die Meere unter Was sollte er tun? Er ging am Ufer sinnend hin und her Als er so nachsann, kam ein großer Fisch zu ihm Halb war er über dem Wasser, halb unter dem Wasser Sein Bauch war wie bei anderen Fischen Sein Rücken aber funkelte wie eine glühende Kohle Und das rührte von dem Glanz der Sonne Woher bist du? Fragte ihn der Fisch Was machst du da? Wohin gehst du? Was ich mache? Wohin ich gehe? Ich möchte gern auf die andere Seite Denn ich muss zur Sonne sie zu befragen Und ich kann nicht hinüber Zur Sonne? Nun, du sollst hingelangen Ich will dich hinübertragen, wenn du sie fragst Woher es kommt, dass ich Ein so großer Fisch Mich nicht auf den Grund des Wassers niederlassen kann Wie die anderen Fische Willst du sie fragen? Ich will Entgegnete der Küchenjunge Und schon saß er auf dem Rücken des Fisches Der ihn glücklich auf das andere Ufer hinübertrug Komm wieder hierher Ich will auf dich warten Sagte der Fisch zu ihm Und er bejahte mit dem Haupte Und verfolgte seinen Weg weiter durch fremde und wüste Gegenden Wo es keinen Vogel Noch weniger einen Menschen gab Schon war er nicht mehr weit vom Ende der Welt Da sah er die Sonne Nah vor sich zur Erde sinken Er eilte aus Leibeskräften Immer schwächer und schwächer wird Die Sonne sprach zu ihm Ei, mein Lieber Frag doch deinen Herrn Warum er nach der Geburt Immer mehr wächst an Leib und Kraft Und warum er sich im Alter zur Erde neigt Und schwächer wird Auch mit mir ist's so Meine Mutter gebiert mich jedes Morgens neu als einen schönen Knaben Und jedes Abends begreibt sie mich als einen schwachen Greis Dann fragte der Küchenjunge weiter Warum ist jener mächtige König in seinem Alter erblindet Da er doch früher so gut sah Ha, warum er erblindet ist? Darum, weil er stolz wurde Darum, weil er sich Gott gleichstellen wollte Und sich einen mit Sternen besäten Himmel aus Glas bauen ließ Damit er, so thronend, dem ganzen Lande Befehle gebe Wenn er sich vor Gott demütigt Und den gläsernen Himmel zertrümmern lässt Wird ihm das verlorene Augenlicht zurückkehren Und warum kann sich jener Fisch nicht Gleich den anderen Fischen Auf den Grund des Wassers niederlassen? Weil er noch kein Menschenfleisch gegessen Doch sag ihm dies nicht früher Als du bis über dem Meere Ein gutes Stück vom Ufer bist Hierauf nahm der Küchenjunge dankend Abschied Aber die Sonne gab ihm außer gutem Rat Noch ein Gewand Das bequem in eine Nussschale hineinging Das war ein Sonnenkleid Er begab sich zurück und kam zum Meere Sogleich begann der Fisch ihn nach der Antwort zu fragen Allein er wollte sie ihm nicht mitteilen Bevor ihn der Fisch nicht über das Meer geschafft hätte Der Fisch nahm ihn also auf den Rücken Und schwamm mit ihm die Wellen durchschneidend In der Mitte des Meeres fragte er ihn abermals Und drohte ihn ins Wasser zu werfen Wenn er ihm nicht die Antwort sage Droh wie du willst Ich sage dir die Antwort nicht früher Als bis wir drüben sind Und so sagte er dem Fische nichts Als bis er am anderen Ufer war Hier begann er zu laufen Und rief ihm während des Laufens das Geheimnis zu Der Fisch geriet in Wut Als wäre der Satan in ihn gefahren Er schlug das Meer mit seinem Schweife Dass das Wasser austrat und dem Küchenjungen bis an den Gürtel reichte Doch war es schon zu spät Er war schon zu weit Der Fisch konnte in so seichtem Wasser nicht schwimmen Denn er war zu groß Hat mich der Teufel jetzt nicht bekommen Bekommt er mich nimmer Dachte der Küchenjunge Und zog fröhlich weiter Immer der Sonne entgegen Um den Weg nicht zu verfehlern Nach langem Wandern gelangte er zu dem blinden König Nun Hast du's vollführt Weißt du warum ich erblindet bin Darum bist du erblindet Weil du stolz wurdest Und dich Gott gleichstellen wolltest Nur erst wenn du deinen gläsernen Himmel zertrümmerst Und dich vor Gott demütigst im Staube Wird dir dein Augenlicht als bald wiederkehren Der König gehorchte Zertrümmerte seinen Himmel Demütigte sich im Staube Und sogleich sah er hell Als ob er aus dem Grabe an Gottes Sonnenlicht getreten wäre Er schenkte dem Küchenjungen die Hälfte seines Königreichs Der Küchenjunge war nun König wie ein anderer Doch säumte er keinen Augenblick Sondern eilte nach Hause Und er tat wohl daran Denn kaum war er dort So wurden die Glocken geläutet Und die Kirchentüren angelweit geöffnet Was hat sich dazu getragen Was gibt es Neues? Fragte er die Leute Die Königstochter heiratet Eben werden die Glocken zur Trauung geläutet Da überlegte er was er tun solle Er zog aus seinem Bündel die Nussschale Aus der Nussschale das Sonnenkleid Legte es an Und setzte sich in die erste Bank am Altare Nach einer Weile kamen im langen Zuge Für die Hochzeitsgäste Jeder blickt verwundert den reichen Gast in der ersten Bank an Einer fragt flüsternd den anderen wer das sei Aber niemand erkennt ihn Keiner weiß es Es kommt auch die junge Braut Sie fragt nicht wer das in der ersten Bank sei Sie fliegt auf ihn zu Und ist nicht mehr von ihm zu trennen Will nichts von Trauung mit einem anderen wissen Als der alte König vernommen was in der Kirche geschehen war Ließ er den Küchenjungen in seinem Sonnenkleid vor den Thron führen Da erzählte der Küchenjunge vom Anfang bis zum Ende Wie es ihm ergangen Als er zu Ende war Nahm er die junge Prinzessin Die ihn nun noch lieber hatte als zuvor bei der Hand Und gesegnet vom alten König Schritten sie zum Altar Dann lebten sie als Ehepaar Und herrschten nach dem Tode des alten Königs Glücklich bis ans Grab The Man of War Von Heinrich Smith Fern von allen freundlichen Küsten Mitten im Ozean schwamm ein kleines Boot Worin niemand sich befand Als ein alter Mann, dessen Haar sich schon weiß färbte Und ein blond gelockter Knabe Von höchstens zehn Jahren In diesem Fahrzeug Das dem gewaltigen Gewässer Nur in einer so ruhigen Sommernacht trotz zu bieten vermochte Befand sich außer den beiden Menschen Und den schwachen Rudern Nichts als ein kleines Fässchen Mit einem geringen Vorrat an süßem Wasser Und einige wenige Zwiebacke Das Boot gehörte zu einem Schiff Das mitten im Ozean verbrannt Und von dem nichts gerettet worden war Als dies kleine Fahrzeug In das sich der Schiffsherr mit seinem Enkel geflüchtet hatte Die allein dem schrecklichen Wasser und Feuertod glücklich entgangen waren Zum dritten Mal ging die Sonne auf Der alte Mann lag im wachen Traum Den Kopf auf den schmalen Bord gestützt Der Knabe saß aufrecht im Vorderteil Und spähte sinnend in die Ferne Da schwamm ein kleines In den hellsten Farben glänzendes Ding Gestaltet wie eine aufrecht stehende Muschel heran Und der Knabe rief laut Ach, das ist gar zu niedlich Großvater, was ist das? Der Alte erhob sein Haupt Und kaum hatte er gesehen, wovon die Rede war Sagte er Das ist ein Man of War Wenn diese Seetiere sich sehen lassen Gibt es gemeinhin Sturm Und trifft uns der hier Sind wir verloren Mit diesen Worten sank er in seinen vorigen Halbbewusstlosen Zustand zurück Mit dieser Erklärung begnügte sich aber der Knabe keineswegs Sondern lehnte sich über die Bordwand hinaus Und streckte verlangend die Hand nach dem Man of War aus Dieser schwamm näher heran Und der Knabe geriet in die lebhafteste Verzückung Denn was er jetzt sah, war doch gar zu niedlich Das Ganze hatte die Form einer ovalen Muschel von lebhafter roter Farbe Die oft von blauen oder weißen Streifen unterbrochen wurde Die kleinere Hälfte schmückte eine Bedachung so blendend weiß Dass es schien, sie sei aus den glänzendsten Schneeflocken des Nordpols zusammengesetzt Und wie dieser mit tausend blitzenden Sternen besät In der Mitte erhob sich eine Stange Nicht höher als der schwankende Stängel einer Tulpe Aber glänzend wie das herrlichste gediegenste Gold Am Hinterteil war ein Steuer sichtbar Dessen Handhabe dem Splitter eines Diamanten ähnelte Der nichts anderes konnte solchen Glanz um sich her verbreiten Der kleine John verschlang diese seltsame Erscheinung mit den Augen Und ward nicht müde die Hände vor Verwunderung zusammenzuschlagen Und wie er immer angestrengter hinblickte, wollte es ihm scheinen, als Stände am Diamantinnensteuer ein Männlein Über die Maßen winzig, aber sehr manierlich geformt, das ihm freundlich zunickte Erschrocken fuhr der Knabe mit dem Kopf zurück Aber bald besiegte die Neugier seine alberne Furcht Und gleich darauf gewahrte er nicht nur das Männlein wieder, sondern er hörte auch, wie dies zu ihm sagte Komm herab, lieber Knabe, komm herab, ich habe dir gar Liebliches zu verkünden Der kleine John erschrak sehr über diese Einladung Und fasste den Entschluss, ihr nicht zu folgen Aber der kleine Mann ward so freundlich Und in Johns Kopf ging alles so durcheinander Dass er das Boot verließ und mit beiden Füßen zugleich in den zierlich gebauten Man of War sprang Man hätte denken sollen, dass diese auf der Stelle zusammenbrechen Und mit dem armen John in die Tiefe sinken müsse Das war aber nicht so, sondern der Knabe stand zu seiner eigenen Verwunderung mitten darin Und hatte noch Raum genug, um sich hin und her zu bewegen Der Steuermann dieses etwas ungewöhnlichen Seeschiffes Bewillkommnete den Knaben mit höflichen Redensarten und setzte hinzu Dass er alles aufbieten werde, ihm den Aufenthalt in seinem Schiff so angenehm wie nur möglich zu machen Vor allen Dingen aber bäte er, ihm in die Kajüte zu folgen Denn unerhört sei es, einen so ehrenwerten Gast auf Deck unter gemeinem Pöbel zu lassen Jetzt erst bemerkte John, dass das kleine Deck mit kleinen Figuren besät war Die sich noch winziger darstellten wie ihr Herr Ehe es ihm aber gelang, sie näher zu betrachten Wiederholte sein Wirt die Einladung, ihm in die Kajüte zu folgen So dringend, dass er sogleich die Treppe hinabstieg Wie soll es sich aber wohl anfangen, alles zu beschreiben, was der kleine Mann hier sah? Wenn du, lieber Hörer, in der Nähe der Antillen und an Bord deines Man of War gewesen bist So hast du die höchst sonderbare Einrichtung selbst gesehen War dies aber nicht der Fall, so verrichte ich ein unnützes Werk Denn wie viel Mühe ich mir auch geben würde, dir von allem eine deutliche Vorstellung zu geben Würdest du doch alles für Lug und Trug halten Darum schweige ich von den Wänden Aus Edelstein geschnitten und mosaikartig zusammengefügt Von den aus kostbaren Metallen verfertigten Möbeln Und dem wunderlichen Licht, das sich überall verbreitete Ohne dass die Ursache seines Entstehens klar wurde Als nun John alles besehen, sich auf einem goldenen Sessel niedergelassen hatte Und von seinem aufmerksamen Wirt mit einem leckeren Mahl bedient worden war Das in zierlichen, aus Perlen geformten Schüsseln aufgetragen wurde Nahm jener ihm gegenüber Platz und erzählte Ich bin ein West-India und Miros ist mein Name Du musst nur nicht glauben, dass wir wirklich solche ungehobelten Völker waren Ehe ihr uns entdeckte, wie eure Reisebeschreiber es euch erzählt haben Sondern wir hatten Bildung und waren kultiviert Im Innern der Insel blühten unsere Städte Wir waren lebensfrohe Leute Trieben Gärtnerei und Ackerbau Und vervollkommneten uns täglich in Künsten und Wissenschaften Auch eine ansehnliche Flotte führten wir Deren unglücklichen Admiral du hier vor dir siehst Und da wir zugleich eine stattliche Landarmee besaßen Fehlte uns nichts, um uns den zivilisiertesten Völkern Europas an die Seite stellen zu können Ich sehe dich verwundert darüber, wie wir dies alles besitzen konnten Ohne mit der alten Welt jemals in Berührung gekommen zu sein Aber du wirst es leicht erklärlich finden, wenn ich dir sage Dass wir von einer guten und wohltätigen Fee beschützt wurden Die uns mit diesen Dingen genügend bekannt machte Sie hatte uns sehr weise Gesetze gegeben Und auf das Strengste untersagt uns um das zu kümmern Was außerhalb der Grenzen unseres Reiches vorging Am wenigsten aber mit unserer Flotte aus dem Gesichtskreis des Ufers zu steuern Weil daraus ein sehr großes Unglück entstehen könne Da wir von jeher gewohnt waren, die Befehle unserer wohltätigen Gebieterin blindlings zu befolgen So geschah es auch dabei anfangs sehr gewissenhaft Aber bald reizte die Neugier unseren Vorwitz Wir versahen einige unserer Schiffe mit hinlänglichem Proviant und segelten Unsere glücklichen Inseln ganz verlassend aufs Geradwohl ins Blaue hinein Da uns unsere gütige Fee vor allen anderen Geschöpfen dieser Erde mit vorzüglichen Augen Und noch besseren Fernrohren versehen hatte Erblickten wir bald in weiter Ferne große Schiffe Die in ihrem Bauch wohl tausend der unseren hätten aufnehmen können Weil aber unsere Ohren die Augen bei weitem an Schärfe übertreffen Hörten wir, wie die Leute auf jenen Schiffen schrien Nun, Kapitän Kolumbus, wo ist das verheißene gelobte Land? Wenn es nicht bald erscheint, müsst ihr eines schmärlichen Todes sterben So riefen sie Und zu gleicher Zeit sahen wir, dass sie drohende Minen machten Und der bedrängte Kapitän sich nur mit Mühe von ihnen befreite Das tat mir leid Und in der ersten Aufwahlung befahl ich, alles in die See zu werfen Was wir an grünen Zweigen, Blumen und dergleichen mit uns führten Und zwar an der Absicht, dass jene Fremdlinge es auffischen Und sich daran erquicken möchten, bis sie das Land selbst säen Als dies geschehen war, eilten wir unverzüglich heimwärts Aber, ihr gütigen Götter, was mussten wir erleben, als wir in unserer Heimat anlangten? Mitten über unserem Land schwebte die Fee in ihrem Wolkenwagen Die Bewohner der Ebenen und der Berge standen, an allen Gliedern zitternd umher Und wir kamen, um das Schlimmste zu hören, was wir je vernommen hatten Mit der Ankunft dieser Fremden endet meine Herrschaft über euch Sprach sie Doch was ihr durch mich geworden seid Vorteile, die ich euch verschaffte Künste, die ich euch lehrte Sollen nicht in den Besitz dieser Korsaren gelangen Die sich das Eigentum fremder Völker aneignen Und darauf Dankgebete für die glücklich gelungene Eroberung sprechen Darum, weil ihr den abscheulichen Mirus, der all dies Unglück über euch gebracht hat Mit seiner Flotte seewärts ziehen ließet und noch dazu lachet und jubiliertet Nehme ich alles zurück, was ihr von meiner Güte jemals empfangen habt Und möget ihr werden, wofür jene Ankömmlinge euch halten Nämlich ein rohes, unwissendes Volk, das sich ihrem Sklavenjoch willig beugen wird Zornig schwang sie ihren Stab Da versanken die Städte, die Dörfer verschwanden Unsere Kirchen stürzten ein Unsere Museen und Schauspielhäuser traf der Blitz Und Künste und Wissenschaften feierten ihr eigenes Leichenbegängnis Die gesamte Bevölkerung sank in die Erde mit trostlosem Wimmern Bis diese sich über ihren Häuptern schloss und das ganze Land einer ausgestorbenen Wüste glich Wer aber beschreibt unser Erstaunen, als plötzlich ein schwarz-braunes Riesenvolk aus den Wäldern hervorbrach Und mit lautem Geheul zum Strand eilte, um die Europäer zu begaffen Deren ungeheure Schiffe sich mit reißender Schnelligkeit unseren Gestaden näherten Da trat die Fe zu uns an das Ufer mit zornfunkelnden Augen Und du kannst wohl denken, dass uns allen das Herz hörbar klopfte Als sie ihren keineswegs angenehmen Sermon mit folgenden Worten schloss Weil euch denn so sehr gelüstet nach der Unendlichkeit des Ozeans So schwimmt auf seinem Spiegel umher euer Leben lang Aber nicht als glückliche Sieger und Beherrscher der Flut Sondern gejagt und verscheucht von jedem ärmlichen Fischlein Verfolgt von dem Kiel jener Riesenhäuser Die ihr mit euren Blumen und Zweigen hierher locktet Zerdrückt von den Händen mutwilliger Buben Und für all diese Schmach bleibe euch keine Freude Als zuweilen verirrte Schiffbrüchige auf den rechten Weg zu leiten Diese aber müssen euch die vollbrachte Rettung mit Hohn und Undank lohnen Als sie dies im höchsten Zorn gesprochen hatte Schwang sie ihren Stab über uns und verschwand Unsere Schiffe schrumpften zu der winzigen Gestalt zusammen Wie du jetzt eines vor dir siehst Zugleich erhob sich ein furchtbarer Sturm Der uns auf die offene See hinausführte Wo wir gleich den Schmerz hatten Dass die Europäer einen der unseren auffischten Als seltenes Seegewächs Viele Male hat es sich begeben Dass wir Schiffbrüchige vor dem Untergang retteten Aber immer sind wir mit Undank belohnt worden Was umso schmerzhafter ist Als wir wissen, dass ein dankbares Gemüt Durch Anerkennung dessen Was wir für ihn getan Uns aus dieser schmählichen Knechtschaft befreien Und uns zur alten Freiheit zurückführen wird So beendete der unglückliche Mirus seine Erzählung Und der kleine John fühlte sich tief ergriffen Er stand also bald auf und gelobte Wenn Mirus es wagen wolle Ihn und den Großvater wohlbehalten ans Land zu bringen Ihn durch seine Dankbarkeit gewiss von der Knechtschaft Der erzürnten Fee zu befreien Der Admiral gab ihm gerührt die Hand Ich glaube dir Wenn es Abend wird Werde ich meine Kabel um euren Bug schlingen Jetzt aber verlasse mein Schiff Denn dein Großvater könnte erwachen Und ich traue seiner Dankbarkeit nicht so wie der deinen Sogleich verließ der kleine John den Man of War Und kaum hatte er in seinem Boot wieder Platz genommen Als der Alte wirklich erwachte Nun hatte John es freilich dem unglücklichen und würdigen Admiral Beim Abschied versprechen müssen zu schweigen Kinderherzen weilen jedoch leicht über Und er konnte nicht umhin dem Großvater zu erzählen Was ihm begegnet sei Dieser aber hörte das nach seiner Meinung Höchst dumme Geschwätz nicht zur Hälfte an Und sagte sehr böse Das fehlt mir noch In unserer unglücklichen Lage Auf solche albernen Träume zu achten Behalte sie für dich Nun schwieg John still Verzerrte mit dem Großvater den Rest des Zwiebacks und des Wassers Hörte wie der alte Mann bei dem Untergang der Sonne sagte Wenn wir morgen in der Frühe kein Land sehen Ist es das Beste Wir springen beide über Bord Worauf der Alte wieder einschlief Kaum war dies geschehen Als John deutlich vernahm Wie die flinken Matrosen des Admirals Mirus die Kabel befestigten Und das Boot mit sich fortschleppten Er hörte es mit innigem Vergnügen Bis auch er endlich von den mancherlei Anstrengungen Ergriffen einschlummerte Am anderen Morgen erwachten Großvater und Enkel zur gleichen Zeit Und erblickten eine wunderbare, schöne, mit hellem Grün bedeckte Küste vor sich John wollte dem Alten abermals erklären, wer sie hierher gebracht hatte Jener aber fuhr ihn zornig an und sprach Schweig von deinen dummen Träumen Und danke viel mehr Gott auf deinen Knien, dass er uns so gnädig gerettet hat Das tat John freilich Aber er dachte doch insgeheim an seinen Freund Mirus Bald erreichten sie das Ufer Sie kamen unter Menschen Und es gab vieles zu hören und zu sehen Die überstandene Not war verschmerzt Und die wunderbare Rettung vergessen Eines Abends stand John am Ufer Ein Man of War schwamm heran Und ließ sich von den Wellen bis in die Nähe des Ufers tragen John blickte ihn an Aber indem er das seltsame Farbenspiel wiederholt betrachtete Sprach er lächelnd, indem er sich landeinwärts wandte Der Großvater hat Recht Was man doch für seltsames Zeug träumen kann Lautlos schwamm die Muschel auf das Meer hinaus Die Schwanenfrau Von Josef Heidrich Eine arme Frau hatte einen Sohn Der war nun groß und stark und wollte in die Fremde gehen, um etwas zu verdienen Er verdingte sich bei einem Herrn auf ein Jahr Und sollte dessen Schafe hüten Als er einmal zur Zeit der Ernte auf dem Feld war Sah er einen schönen weißen Vogel im Kornfelder Er lief hin, um ihn zu fangen Der Vogel aber erhob sich langsam und flog in einen Wald Der Junge lief ihm immer nach Doch es war umsonst Er konnte ihn nicht erreichen Er wollte umkehren Aber er wusste sich aus dem Wald nicht mehr herauszufinden Schon fing es an dunkel zu werden Da sah er in der Ferne ein Licht Er ging darauf los und kam in ein Schloss Da saß ein alter Mann am Feuer und kochte sich eine Suppe Der Junge bat um Herberge und erzählte dem Alten, wie er in den Wald gekommen sei Wenn du mir ein Jahr treu dienst, so will ich dir zu dem Vogel verhelfen Der Junge willigte gern ein, um den Vogel zu bekommen Am folgenden Morgen sprach der Alte Jetzt gehe ich aus und kehre nur spät abends heim Sorge du hier Da hast du alle Schlüssel In jedes Zimmer darfst du gehen Nur in das letzte Nacht Der Junge folgte genau dem Gebot Und als der alte Mann abends heimkehrte War er mit ihm zufrieden So geschah es auch den anderen Und alle folgenden Tage Dass der Alte ausging Und dem Jungen den nämlichen Auftrag machte Lange Zeit dachte der Junge nicht einmal an das verbotene Zimmer Aber in der letzten Woche des Jahres Kam ihn doch die Neugierde an Du bist ein ganzes Jahr hier gewesen Und siehst nun bald von dannen und sollst nicht wissen, was für Schätze dort sind Sprach er bei sich und es ließ ihm keine Ruhe Am letzten Tage ging er bis zur Tür und wollte auch nicht Endlich steckte er den Schlüssel ein und öffnete Da war ein großer Saal und in der Mitte ein blauer Teich Und darüber der freie Himmel Im Teiche aber waren drei wunderschöne Schwanenjungfrauen, die badeten Kaum hatten sie den Jungen erblickt Husch, flogen sie alle drei als weiße Schwäne auf und fort Voll Angst kehrte der Junge zurück und hatte keine Ruhe Als der alte Mann heimkam, fiel er gleich vor ihm nieder und sprach Herr, strafe mich, ich habe dein Gebot übertreten Der alte sagte freundlich Weil du deinen Fehler gestanden hast und bereust, will ich dir verzeihen Aber du musst jetzt noch ein Jahr treu dienen, willst du den Vogel haben Da fiel es dem Jungen wie ein Stein vom Herzen Gern willigte er ein Und von nun an hatte die Neugierde keine Gewalt mehr über ihn Als das Jahr vergangen war, trat der alte zu ihm und sprach Jetzt folge mir Er führte ihn in das verbotene Zimmer Da waren die drei wunderschönen Jungfrauen und badeten Alsbald aber verwandelten sie sich in weiße Schwäne Hoben sich aufwärts und flogen fort Der alte Mann fragte den Jungen, welche ihm am besten gefallen habe Die Jüngste, sprach er Wohl an, so gehe heute Abend in jenes Zimmer Da findest du unter dem Bett drei Schachteln Bringe die, welche in der Ecke liegt, dann zu mir Der Junge konnte den Abend kaum abwarten Eilte dann hin und brachte sie So, nimm jetzt die Schachtel und gehe damit nach Hause Die auserwählte Jungfrau wird dir auf dem Fuße folgen Aber siehe ja nicht hinter dich, bis du zu Hause angelangt bist Dann magst du mit der Jungfrau bei deiner Mutter Hochzeit halten Aber besorge die Schachtel wie deinen Augapfel Und nicht unterstehe dich und gib sie deiner Braut in die Hand Wie sehr sie dich auch bittet, sonst verlierst du sie auf immer Der Junge versprach, alles so zu machen Das erste wurde ihm leicht Er sah nicht zurück, obgleich er gern gewollt hätte Denn er hatte ja für die Neugierde hart gebüßt Und daran dachte er jetzt Als er endlich daheim war bei seiner Mutter Wandte er sich rasch um und sah die Jungfrau Fiel ihr um den Hals und küsste sie Sie aber hatte ein schneeweißes Kleid an Und war schön wie der heitere Tag Und der Junge konnte sich nicht satt sehen an ihr Da wurde die Verlobung gehalten Und der Junge war ganz selig Aber die Jungfrau war traurig und niedergeschlagen Der Junge gab sich alle erdenkliche Mühe, sie zu erheitern Doch umsonst Oh, was gäbe ich nicht dafür, wenn ich dich jetzt fröhlich sähe Sprach er zuletzt So gib mir meine schönen Kleider, die in der Schachtel sind Da wurde der Junge bleich vor Schrecken Wie hatte er so unbesonnen und töricht versprochen Was zu seinem Unglück führen sollte Er zögerte lange, lange Endlich siegte die treue und übergroße Liebe zu seiner Braut Er überredete und tröstete sich auch Das wird doch nicht gleich ihr Tod sein Sprach er bei sich Und fort soll sie mir auch nicht können Denn er verschloss vorsichtig alle Türen und Fenster Kaum hatte er die Schachtel geöffnet Und sie das Kleid hastig ergriffen und umgeworfen So war sie sogleich ein Schwan Und flog durch den Ofen zum Schornstein hinaus Da ergriff den Jungen ein unendlicher Schmerz Er lief hinaus Sah dem Vogel nach Und eilte in einem Fort bis in den Wald zu dem alten Manne Und klagte ihm seinen Jammer Ist sie nicht hier? Sprach er zuletzt So sage mir, wo ich sie finden kann Ich will sie suchen bis ans Weltende Denn ich habe sie gar zu lieb Da sagte der Alte Sie ist weit weg auf einer Insel über dem Meer Und wird von einem siebenhäuptigen Drachen bewacht Und dahin ist schwer hinzukommen Wenn du aber auch hingelangen solltest Wird dich der Drache umbringen Aber der Junge ließ sich nicht abschrecken Er nahm alle seine Kleider und Schuhe mit Und wanderte sieben Jahre lang in einem Fort Und hatte schon alle Kleider und Schuhe zerrissen Und konnte vor Müdigkeit nicht weiter Aber noch war weit und breit kein Meer zu sehen Er fiel an einem Hügel nieder Und gedachte schon da zu sterben Da hörte er nur einmal in der Ferne ein Lärm Der kam immer näher und näher Endlich sah er drei mächtige Hühnen Welche einander hin und her zerrten Er fragte sie alsbald Was Ursache ihr Streit hätte Oh Sagten sie Es handelt sich um das Kostbarste in der Welt Um einen Mantel, der unsichtbar macht Den, der ihn trägt Um einen Hut, der überall hinführt Den, der ihn aufsetzt Und um ein Schwert, womit er alles besiegen kann Der es schwingt Wer diese drei Stücke besitzt Kann die schönste Jungfrau, die auf der Insel Über dem Meer gefangen liegt Erretten und mit ihr das größte Königreich erwerben Der Junge freute sich auf diese Nachricht Wieder in seinem Herzen Und hegte Hoffnung Wenn es euch recht ist, so will ich den Streit entscheiden Bringt her jene Stücke und kämpfet ihr dann miteinander Die einfältigen Hühnen brachten sogleich Mantel, Hut und Schwert zu ihm hin Und fielen nun einander in die Haare Der Junge ergriff schnell das Schwert Warf den Mantel um und setzte den Hut auf und sprach Wäre ich doch nur gleich auf der Insel Husch war er fort Und die dummen Hühnen hatten das Nachsehen Als der Junge auf der Insel ankam Legte er Hut und Mantel ab Nahm nur das Schwert und ging auf die Burg los Der Drache sonnte sich eben vor derselben Und die schöne Jungfrau musste ihn lausen Nur einmal roch der Drache Menschenfleisch Da brauste er auf und ringelte sich vor Wut Aber der Junge kam unerschrocken heran Und hieb ihm auf einmal alle Häupter ab Er hüllte sich darauf schnell wieder in seinen Mantel Eilte ins Schloss Nahm die Schachtel mit den Kleidern Und warf sie ins Meer Dann legte er den Mantel ab Und zeigte sich der Jungfrau Seiner Braut Die erkannte ihn auch sogleich Und war nun über die Maßen froh Der Junge zog mittels des Wunschhutes Schnell zu seiner Mutter Und brachte sie auch nach der fernen Insel In die Drachenburg Dann feierte er mit seiner Brautin Lust die Hochzeit Und war König und Herr Über alles Land und alle Schätze Welcher der Drache besessen hatte Danke fürs Zuhören Wenn dir die Märchen gefallen haben Und du noch nicht schläfst Würde ich mich über einen Daumen nach oben Und einen Kommentar freuen Und falls du noch nicht schlafen kannst Findest du hier eine weitere Märchenkollektion Für Kinder und Erwachsene Bis bald Ich schlafen die Märchenkollektion Ich schlafen die Märchenkollektion